Ich bin so im Arsch, ne? Ich hab grad anstatt Stream starten, hab ich Aufnahme starten gedruckt. Sitz da und laber wie ein Vollidiot. Wo ist denn jetzt die Aufnahme hin? Ich bin so im Arsch. Oh Gott, ey, ich bin so im Arsch, es ist unfassbar. Ah, leck mir mal. Ich hab jetzt einfach auf Aufnahme gedruckt um 8, anstatt auf Stream starten, hab ich minutenlang einfach in den scheiß Kameradeppen reingelabert. Und es ist gespannt. Und denk mir so, hä, wieso fangt denn YouTube nicht an? Wieso hör ich mich nicht selber? Ich versteh die Frage nicht. Ja, es hat schon einen Grund, warum ich da erst einmal mich selber kurz hör, weil sonst hätt ich's nicht gespannt. Und Viertel nach so, die Leute schreien, Birger wo, Birger wo? So, hä? Hä? Keine Ahnung, was da wieder los ist. Howdy! Ich bin's, der Birger. Kruzifix, Kinder, heut bin ich ganz schön im Eimer. Sag das, was ist. Gestern war ich zwei, ja, nicht ganz so, 11 Stunden unterwegs. Beim Muck war der Wahnsinn. War aber auch anstrengend. Sag ich dir, wie es ist. Heiliger, Heiliger. Wer war da gestern? Berger Max, merci für den Zwickel. Habe die Ehre miteinander. Habe die Ehre an den ganzen Sauhaufen da drin. Habe die Ehre an den Blärmi, an den Bauer, an den Alter Pudding, an den Florian, an den Herrn Zach, an den Flo Mams, an den Mainmaker, an die Misa, an den Balti, an den Ardin oder an den Nickleiter. An den Marco, an Sam Wife, an den Öse, an den Nickelneiter, nochmal einfach, wenn man da so an das älteste Wirtshaus der Welt. Alle grüßen einmal den Muck da herin. Das war der Wahnsinn gestern übrigens. Stream gestern war großartig, schreibt der User. Das freut mich sehr und ich bin mir ziemlich, der Muck hat sich gescheit gefreut. Ich sag's euch nur so viel, er hat sich gescheit gefreut. Und das freut mich auch. Selbstspieler, merci für den Zwickel 23. Dann doch schneide, hoppala, schneide, rendern, hochladen. Da haben wir gleich beim ersten Thema, Alter. Ich hab ja eigentlich vor, also am Sonntag kommt ein Video. Das mach ich fertig, ich sag das, wie es ist. Ich hab aber gleichzeitig noch vor, am Montag hätte ich halt einen speziellen Stream gehabt, der auch sehr viel Vorbereitung braucht. Ich sag's euch, wie es ist, den werde ich eine Woche nach hinten verschieben. Einen Flight Simulator gibt's am Montag in einer Woche. Aber ich glaub, das ist euch wurscht, weil dafür gibt's am Montag einen Bob Lost. Falls meine bestellte Leinwand noch früh genug kommt, die ist seit einer Woche auf der Reise und der GLS ist zu dumm, dass er die zustellt. Geil, für Sepp, merci für den Zwickel. Habe die Ehre, bin auch wieder da, ist flauschig im Kanister, bitte, bitte an Birgerin, ein Gruß von mir, live und in Farbe, merci. Merci für den Zwickel, das kannst du in ungefähr 8 Minuten selber tun. So, wo haben wir? Das älteste Wirtshaus der Welt, da ist leicht am Ausrasten. Ja, ich hab geschaut, auf dem Stream gestern haben fast 7500 Aufrufe drauf, das sind mehr als ich jemals gehabt hab. Oder Löwenzeit, merci für den Euro. Erstens, also, warte mal, wer ist denn überhaupt? Hä, ich kenn mich schon wieder nicht aus, wie viel haben da schon wieder? Opa, merci für den Euro. Warum kommt der nächste Specko-Kaut? Nein, nein. Kubala Sepp. So, das muss reichen. Ja, so, des ist okay. Muss reichen. Morgen hob i Geburtstag und deshalb sauf i mi heit eine. Da hast du absolut recht. Servus und tschüss. Ich hoff mit einem sauberen Vollbier, mit nix anderem. Was ist mit dem R? Das hat's verschluckt, die Drecksnasch. Leon, ein 50er ist zu viel und du weißt es. Aber wem erzähl ich das? Merci! Schluss! Und vorab alles Gute, weil um 12 werde ich dir nicht gratulieren können, fürcht ich. Herr Kahner, merci für den Zwickel. Peter Hu K mit der Hans-Maulwurf-Geschichten, bitte. Was? Peter Hu K mit der Hans-Maulwurf-Geschichten, bitte. Was, was, was? Ich weiß nicht, was Peter Hu, Peter K, Peter, Komma, Hu, Komma, K mit der Hans-Maulwurf-Geschichte. Ich dachte, der Hubi, der einen Hans-Maulwurf abgeschleckt hat. Wieso? Das hab ich doch schon verzählt. Wieso muss ich denn das nochmal verzählen? Also, heute gar nicht der richtige Zeitpunkt dafür. Da brauchen wir einen Blödschmalz dafür. Opa, merci für den Euro. Ich weiß nicht, ob's noch mehr einen Specko-Kauz gibt. Vielleicht. Hey, jetzt hört's auf! Freiwilligen! Hab ich dritt auf einen geilen Stream. Grüß aus wo? Rauschtor. Grüß aus Landau. Bussi aufs Nussi. Panda Lifestyle, merci für den Euro. Raiden, merci für den Euro. And everyone stay woke. Da können wir auch noch schnell drüber schmatzen eigentlich gleich. Hab eine Anfrage gekriegt, aber offensichtlich ist es wieder irrelevant, weil sie nicht aufhört mit Geld zum Schmeißen. Ich weiß nicht, was das sowieso ist. Hab ich jetzt irgendjemand übersehen? Löwenzeit, merci für den Euro, Hashtag Mühlbauerpilz. Freiwilligen, merci dir, habe dritt auf einen geilen Stream. Chris aus Traustor haben wir schon gehabt. Paulina, merci für den Zwickel, Hashtag Birger-Bitches, ab in den Chat, Hashtag Dapper auf die Tipf. So, jetzt. Oh, so. Jetzt pass auf. Also das Erste, was ich einmal sagen muss, ist, also dauerhaft in einer Küche arbeiten, ich hab vorher schon Respekt gehabt vor Köchen. Aber jetzt, Kruzifix, Alter. Also, I'm fucking serious. Hashtag Eimer. Heppenbauer, du hast recht. Hashtag Eimer. I sitz heit nur in der Hocken fest. Gastro, heu aber den Ja, wenn wir gerade davon geredet haben. Ja, Grüße an den Nachschaumader. Merci dir. So, Schluss. Kibbel, zefix! Aa net Kibbel, sondern Kibe. Des dät mi, des hätt mi noch interessiert, was dann gwungen hätt. Kibe oder Kibbel? Also mir sagen mer Kibe. Eigentlich KIWE, wenn man so will. Ich find halt des als Beleidigung, also als lustige Beleidigung, etwa wenn du zu deim Spezl sagst: „Halt dei Fotzen, du Eimer.“ Da muss ich lochen, des is lustiger, „Halt dei Fotzen, du Kibe.“ Des macht keinen Sinn net. Aber „du Eimer“, da muss ich schon lochen. Der Proxy schreibt: „Du musst schon noch öfter einen Stream mit dem Muck naushauen, das war legendär.“ Ja, des hab ich mir schon gedacht. Ja, wer weiß, was da irgendwann einmal zustande kommt. Wir haben uns auf alle Fälle, glaub ich, gut verstanden, Muck. Ich glaub, es war net des letzte Mal, dass mir irgendwas machen. Egal was, muss ja kein Stream net sein, kann ja irgendwas anderes, was weiß ich. Auf alle Fälle bin ich jetzt ein ausgebildeter Fünf-Sterne-Koch. So schaut's aus. Ich hab die offizielle Urkunden von seiner Tochter gekriegt. Domi, merci für dein Zwickel. Flachkraftkoch. Just merci, Alter. Merci auch. So, Schluss jetzt. Achtung, pass auf, ich hab was zu verkünden. Und zwar, ich hab heut wieder mal eine Anfrage gekriegt von Sponsoring. Und ihr wisst, da haben wir schon öfters einmal drüber geredet, dass ich so ein bissel geiern tue. Ja, also ich werd niemals jemanden anschreiben oder danach fragen oder sonst irgendwas. Dass ich so ein bissel nach einem Energy Drink such. Ja? Mister Bär! Ein in den Schlund! Nein, in den Höllenschlund, gestern beim Muck in dem Ofen drin. Da hat's 74.000 Grad übrigens, ich hab's nachgemessen. Eine in Schlund. Eine in Schlund. Das muss man mit mehr Enthusiasmus vorlesen. Kruzifix nochmal. So, hab ich gekriegt. Was genau, sag ich euch noch net, aber es kann sein, dass ich das erste Mal mir so ein Probepackerl schicken lass und das mir ausprobier. Das ist so ein Ding zum Mischen, was ich normalerweise net mag, aber wenn ich schon angeschrieben werd mit „Habe die Ehre, Birger“ und so weiter und so fort. Zweitens ist es, ich glaube, eine relativ kleine Firma. Es ist kein Red Bull, es ist kein Monster, es ist nix so irgendwas. Es ist was zum selber zusammenmischen, zum Shakern und Eisaufen. Da bin ich gespannt. Ohne Zucker, ohne Taurin, also anders wie die anderen Sachen. Es ist vielleicht kein absoluter Dreck net. Ich werd's einfach mal ausprobieren und dann schauen wir. Da glaub ich, ist die Zeit jetzt einfach gekommen und dann werd ich sofort, nein, es ist auch kein Level Up. Ich hab's net kennt. Außerdem macht mich die Aufmachung, macht mich sehr an, muss ich sagen, das ist alles so quietschibunti und comichaft. Das mag ich, bei mir ist auch immer alles comichaft und quietschibunti. Und der Cunning Eagle, lass raten, bestimmt Holy. Kann sein. Kann man ja sagen vorher, das muss ja net. Holy hat mich angeschrieben. Und da heißt einer, der hat mich angeschrieben, und der hat, das merkt man, das war eine persönliche Nachricht, ja, das war nicht irgendeine vorgefertigte E-Mail oder sonst irgendwas. Und da hab ich mir gedacht, warum eigentlich nicht? Das machen wir wie damals im Senf. Diesmal weiß ich aber, was ich tue. Da machen wir ein Unboxing im Stream. Leute, jetzt hört's halt auf! Was jetzt denn? No fight! Hopfen und Malz, ab in den Hals! Da gibt's dann, ich werd auch sofort fragen. Hopfen und Malz, ab in den Hals. Ein Zehner ist zwei und du weißt das. Devil Deluxe, merci für den Zwickel. Servus, bin auch wieder da. Herr Kulzer, der Muck kann kochen, du fressen. Beste Kombi ever. Ja, der Muck hat aber mehr weggeschnitten. Ich hab kurz net hingeschaut, auf einmal hat er die Vorspeis wegschnabuliert. War ja ein wenig traurig, weil das Flankerl, das war wirklich, ah. Der Hammer war auch, aber ich hab nimmer so viel essen können, weil ich war so im Arsch danach. Ich sag das, wie's ist. Hab ich nimmer viel gegessen. Philipp, merci für den Euro. Stefan, merci für den Euro. Meine letzte Donation hast du nicht gelesen. Doch, die hab ich schon gelesen. Wieso nicht? Wo? Wo? Ich find die nie wieder. Du, wo bist denn? Weil i grad bis 9 EKO. Ohne Zucker, ohne Taurin, Weißbier. Richtig. Vielleicht ist so Weißbier drin, was weiß ich. Das werden wir ausdüfteln. Wie groß muss man sein als Community, dass man sein eigener Shaker kriegt? Ja, in schwarz-blau Energy Squad. Und dass man seine eigene Geschmacksrichtung kriegt, die gelb ist, nach Bier ausschaut und halt nach irgendwas schmeckt, was gut schmeckt. Das ist das Erste, was ich frag. Und ob's d'Lan sponsern, ist das Zweite, was ich frag. So, jetzt pass auf. Stefan, ich find die nimmer, wo bist denn? Da! Pass auf, erstens, nice. Zweitens, Servus. Drittens, mehr Streams mit dem Muck nochmal. Da einmal dort. Was? Muck einmal da, einmal dort. Das macht keinen Sinn, Stefan. An Flo sein Arm kennen's auch gleich. Da schreiben wir ab jetzt dann Holy drauf. Ja, das hat natürlich in meine Videos hat das Zeug nix verloren, aber für den Stream. Warum nicht? Einfach mal ausprobieren, wenn's was ist, nice, wenn nicht, Arschlecken. Das Robert schreibt, der Kappi war mir lieber. Ja, das ist mehrere Leute, glaub ich, lieber. Dauert aber noch, ich sag einmal 4 Wochen ungefähr. In 4 Wochen kommt Kappi. Heilige Scheiße, das kommt auch in 4 Wochen. Ich krieg einen Vogel. Wir müssen uns da übrigens irgendwas aufdifteln. Der Lilu Pan. Lan, Info! Da fangen wir jetzt noch net an schmatzen, die ist frühestens nächstes Jahr im Juni, wenn überhaupt. Ja, momentan, ich mag jetzt net wieder mit der Scheiße anfangen, mit Energiepreise hier, Energiepreise da, blabbeldi, blubbeldi, blabbeldi, blubbeldi. Da redt ma da frühestens Richtung Weihnachten, Januar, Februar. Und ich weiß halt net, weißt, wenn der Strom das Fünffache kostet, dann brauchen wir kein Lan net machen, wo das teuerste der Strom ist. Das brauchen wir einfach net machen. Das ist einfach, das müssen wir schauen. Das hat man gemerkt, also, hast du das jetzt gefressen? Ja, ja, der Blick war sehr traurig. War ja aber auch wirklich traurig, Herr Extremmann. Welcher Preisen stelzen Kanter Habitäre schreiben, apropos Englisch für Schweinshaxe, Pork Final Drive. Was? Final Drive? Energy Express! Ich freu mich schon auf den 12-jährigen Sepp, der dann auf 800 Milligramm Koffein sein Zipfelblödi schleudert. Ja, genau, das wird dann passieren. Nein, ich bin gespannt, ganz ehrlich. Es ist einfach ein bissel was anderes. Es ist vor allem wahrscheinlich eine kleinere Firma und nicht so was Riesiges wie G Fuel und so. Da, wo ich wahrscheinlich mit 280.000 anderen Streamer irgendwo untergehe und keiner das interessiert. Eva, merci dir. Bussi aufs Nussi. Ein Shaker mit weiß-blaue Karos drauf, nice. Genau so was, das denk ich mir halt. Aber da haben wir halt wahrscheinlich zu klar. Ja, was weiß ich, wie viel von denen scheiß Shaker, dass man verkaufen muss, dass man da seine eigene Linie kriegt. Das glaub ich nicht. Oder sie haben, ich weiß ja nicht, wie groß das diese Firma ist, vielleicht klang ich da schon. Hey, was weiß ich. Stefan, pro Lan im Ältesten. Ja, ich hab an Muck schon so angedeutet, so, hey, mach mal Lan bei dir im Wirtshaus. Aber ich glaub, da war er nicht so begeistert. Ich glaub, da war er nicht so begeistert. Ganz ehrlich, der hat mir sehr persönlich, hat mir der geschrieben und dann war ich eigentlich nicht abgetan und denk, weißt was, warum eigentlich nicht? Das ist nicht so, als tät ich jetzt da meine Seele verkaufen, das Gefühl hab ich nicht. Und nach so einem Energy-Dings such ich ja schon lang, das wisst's. Ja, hier mit Bull und Monster haben wir einfach zu klar und das interessiert halt auch keinen. Aber sowas einfach einmal schauen. So! Wird gespielt! Wo ist denn die Frau eigentlich? Verdammt, ich hab ja gar nicht gesagt, dass die kommen muss. Also sie weiß schon, dass sie kommen muss, aber ja, sie kommt, wo sie will, sie kommt, wann sie will. Und in welcher Farbe sie will. Hol mir mal Bier rein. Stefan, merci für den Euro. Und an den Rest übrigens auch. Bussi aufs Nussi, jetzt ist Schluss mit Donations. Wir spielen jetzt eine weitere Runde It Takes Two. So schaut's aus. Da brauch ich einmal Biergerin! Wo ist die? Hallo? Du bist übrigens eine Jogurette. Weißt das bloß nicht. Soll ich dir sagen, warum? Hallo! Wir bringen das Beutel jetzt da rein, dass es ihr auch seht. Der Sprengi hat wieder gezaubert. Der Sprengi hat was gezaubert. Ja. Ui, du hast es überhaupt nicht angeschaut. Ja, und du bist. Ja, du musst es schon fertig lesen, bevor du sagst, ui. Ja, ich hab Ja, sie ist wieder da. Sie ist eine Level-0-Memerin. Die hat ja gar keine Ahnung. Was sind Memes? Mimis. Ich hab's schon mal versucht. Ich hab ihr versucht, Level-3-Memes zu erklären. Sie hat's nicht verstanden. Also pass auf, wie kann ich das jetzt herzeigen auf die Schnelle? Das möchte ich euch eigentlich jetzt schon schnell zeigen. Wart, Jogurette. Das Sprengi, du bist ja noch voll Depp. Wart, Bild. Bild, okay. Bild, Bild, Bild. Das muss ich euch jetzt schnell zeigen. Safe nicht. Wo ist denn jetzt die Jogurette? Da ist. Machen wir so, so, da. Das gefällt dir wieder, gell? Haben die Leute Beitel von dir gemacht. Ja. So, das müssen wir jetzt so umbauen. Ich hör jetzt schon Hintergrundmusik. Ich lass dabei das Beitel da, das soll euch noch kurz bespaßen. Und wir bauen die Kamera ein bissel um. Scheiße, wo ist Kamera? Da ist Kamera. Machen wir so, zuschneiden, Pad, das dürfen wir nicht. Oh mein Gott, irgendwo ist da der Greenscreen kaputt. So, das dürfen wir wieder weg. Da schalten wir um. Da, wo sind wir? Da sind wir. Was ist denn da oben? Nein, da oben. Haben wir das gemacht gestern? Haben wir das gemacht gestern? Tu du schon einmal, ruck einmal um. Ruck einmal um. Vorgestern, mein was. Schau hin. Ist das stabil? Und heut weniger Depp, mehr da reinlabern. Ja, ich werd's versuchen. Ja, dann schaust wieder mich an und laberst nicht. So, jetzt rauchen wir mal. Was übrigens. Was ist denn das da zwischen uns wieder? Da ist es finster, da müssen wir näher zusammenrücken, damit man's nicht sieht. Dann schwitzen wir. Trotzdem, schau mal da. Dann schwitzen wir zusammen. Ist voll kacke. Wieder zu wenig Licht herin. Braucht man Muck sein Studio, da geht's ganz anders. So, wo sind wir eigentlich? Da sind wir. Haben wir Grafikkarten aufgedreht? Doch, haben wir. Ja, dann. Der Schuppen. Müssen wir, das ist wieder Geschicklichkeitslevel 9000. Das wird super. Ja, musst wieder überlegen. Y ist oben. Wichtig. Hat's geheißen. Du, was muss ich da? Ich muss Enter drücken. Schaut stabil aus. Ich geh nach rechts. Du gehst nach links. Drückst auf Enter. Hast jetzt wieder nach rechts gedrückt. Sagst, was ist? So, wird gut. Greenscreen is hie. Ja, viel. Ja, das hilft nicht. Da ist einfach ein Letten zwischen uns. Ah, die Letten ist zwischen uns. Ich bin da. Gott sei Dank hast du keinen Hammer mehr. Warte, ja, Mensch. Musst du mal, rück mal ein wenig weiter da um, dass du nicht da am Mikrofon dran bist. Ich zieh dich einfach um, damit nichts passiert. Zieh mich um. Da, schau, was das kann. Oh, da muss man sliden. Ich weiß schon. Ich seh überhaupt nichts. Shift, flitzen. Okay, okay. Springen. Ah, easy. Schaffst du. Schaffst du diesmal schon null Depp. Oh, da müssen wir. Yeah, very cool, but just don't fall off. Alles klar, ihr fangt schon mal an zum Zählen. Fall off. Wir können übrigens das Mikrofon nicht lauter machen. Oh, bin ich jetzt hier auch gestorben? Ich hab nicht aufgepasst. Woohoo! Jetzt hab ich kurz nicht hingeschaut. Wird schon, bist du bei mir? Ah, ich kenn mich überhaupt nicht aus. Die Kamera ist ein bisschen verwirrend. Was ist das? Oh, da ist Strom rechts. Rechts ist Strom. Ich bin reingekommen. Alles klar. Au, ich bin. Juni, schaut zu dir wieder um, ey! Kruzifix. Hä? Wie soll man dann da umkommen? Du musst umspringen. Ich bin Du kannst für zweimal springen, gell? Für Du kannst für zweimal springen. Ihr müsst Steps mitzählen, weil sonst ist das halt die unendliche Geschichte ist das halt. Da, ich bin um. Oh, hast aber Glück gehabt, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Da, richtige Entscheidung. So, was müssen wir jetzt da, oder? Was ist das? Was ist das? Düst du da mal auf? Jetzt ist gut, oder? Dann müsste da ein Schalter sein. Hab ich den jetzt erwischt? Ich glaub schon, aber wir müssen ihn gleichzeitig erwischen, glaub ich. All right, one more time. Heißt, pass auf, du tust vorn an dem anderen vorn. Da müssen wir beide gleichzeitig, pass auf, du musst da vorn den Schalter drücken, ich muss auf der anderen Seite vorn. Wo muss ich vorn? Auf der linken Seite musst du vorn. Links, links, da wo du grad gefahren bist. So. Dann müssen wir gleichzeitig den Schalter drücken. Ich glaub, meine Strecke ist kürzer wie deine, deswegen warte ich, bis du an der Kurve vorn bist. Und dann spring ich. Ja. Okay, dann Fangst du? Ich fang an. Fangst du? Jetzt. Jetzt. Ah, schaut gut aus. Gut aus, ich weiß bloß nicht, was für einen Knopf das ich drücken muss. E. Easy. Boah. Schau hier. Und durch. Gehen wir schon durch her. So, was müssen wir da jetzt da? Das Gleiche wahrscheinlich nochmal. Heißt, wir fangen mal gleichzeitig da vorne springen. Fährst du links, ich fahr rechts. Bei drei. Eins, zwei, drei. Ja, ich Geht schon. Passt schon noch? Passt schon noch? Holy crap! Focus! Ich hab mich verdrückt. Ich werd sterben. Ja, jetzt auch. Das müssen wir zweimal machen. Müssen wir zweimal drücken, okay. Eins, zwei, drei. Schaut gut aus. Und jetzt, wenn du beim nächsten Schalter bist, nicht vergessen. Ja, hab ich nicht. Passt. Ja, auch nicht. Ja, ich hab's vergessen. Ja. Einfach schauen, wo's daherkommt. Ah, easy. Easy! Ich seh da schon wieder nur Premium Gaming. Was wird denn jetzt? Keine Ahnung. Haben wir an einem Radl. Tut das Radl? Ich fahr einfach rundum, ich hab keine Ahnung. Ja, ich fahr auch einfach rundum. Du musst zu mir umspringen und dann drauf. Auf RB. Wenn du am anderen Radl hinten bist. Ja, ich drück RB. Oh, jetzt bin ich auf der Schaufel. Richtung. Ah, genau. Nicht RB drücken. Du weißt zwar nicht, mit was für einer Geschwindigkeit die da. Hallo. Lass uns das mal beide machen. Gehen wir da rauf und auch, ich glaub, mit Springer und B. Ja, eins, zwei, drei. May, look, Double tap. Binoculars. Amazing! Drei, zwei, eins. Oh, too easy. Yeah, we need to find her. Oh, yes, I know we look like dolls. Lernst Englisch is bad. We're actually her parents. I know who you are. Was ist Doppidop? Nothing escapes my lenses. Look. Die sind die Besten zu zweit. In here? Warte, da, klar, okay. Let's see. Oh! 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 I look dead. Am I dead? You're not dead. You're not dead. Du hast überhaupt nichts zum Trinken. Na. What's the matter with us? All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then he too came alive. Straubinger, ich hab dein 20er übersehen, der hätt zu meinem 18er einladen. Hättst Bock, können wir ein bissl saufen. Michi, ich sag dir jetzt was, sei mir nicht bös, aber ich hab keinen Bock auf einen 18er Geburtstag. Ich bin doppelt so alt wie du. Und das gelangt nicht. Doch, ich bin doppelt so alt wie du. Oder? Bin ich? Ich sag dir, was es ist, bin ich gradaus ehrlich. Ich hab keinen Bock auf einen 18er Geburtstag. Bin ich freiweg ehrlich. Ja, der bockt's einfach nimmer, deswegen labert er jetzt. Ah, ich soll mal ihr Maul halten jetzt. Oh, wait a minute. Mike, merci für dein 20er. I know what happened. It's a spell! Don't be ridiculous, Cody. We've got to apply logic. May, okay? We are having a conversation with a pair of binoculars. Ui, geil. There is no logic in that. Kennt den etwa? For sake, I don't even believe in spells. Wer kennt Nummer 5 lebt? Well, did you believe that you could be turned into a wooden doll? Nur alte Leute kennen den. Exactly. It had to be the tears. Yeah. It was a spell, I am telling you. So, if it is a spell, Ja, ein paar kennen den schon. How do we break it? Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space. I need to think. Wir hatten sein Büro. Okay. So, if the spell was cast through her tears, then in order to break it. Oh. In order to break it, we have to reverse it through her tears. Boom! Right. Okay. Die diskutieren gerade drüber, mit was der Zauber gebrochen werden kann. Der Zauber ist durch Tränen entstanden, also kann er durch Tränen wieder gebrochen werden. Boom! Bitch! Do you know where to find her, Miss Binoculars? Der Wally kommt auch nach Nummer 5 lebt. Nummer 5 lebt, das ist original. Stimmt. Go on. Okay. Thanks. Gut, jetzt haben wir beide ein Fernrohr schon. Oh, but how do we get to her room from here? Easy. We just climb the tree. Ja, durch den Baum. Immer durch den Baum und dann durch den Garten wahrscheinlich. Hau bloß ab mit Spinnen, Alter. Alter, die Zeit ist gekommen, Kinder. Ich rate euch allen den Lockdown im Haus. Die Zeit ist gekommen, der Hitler kreit raus aus seinem Nest. Und möcht ein neues Nest und möcht 4000 Kinder kriegen. God damn it! Das zählt aber nicht als Topf, was ich da gerade gesehen hab. Alle Gäste. Sie fliegen! Sie! Throw us the rope! Fliegen! It's too far! Cody, where there is love, no distance is too far. Oh, shut up and just throw us the rope. Okay, okay, man, relax. Come on, huh? Huh? You want the rope? You want the rope? Come on, you want it? You want it? Come on, come on, take it! Woo! Oh, das ist ein neues Spielzeug wahrscheinlich, mit dem wir da Ich hätte aber trotzdem. Oh, ich glaube, es ist ein Grapple Hook. Du wirst nicht wissen, was ein Grapple Hook ist, aber ist egal. Pass auf, da haben so Hageln und wenn du jetzt da drückst, ja, dann können wir da so schwingen. Das wird lustig. Das wird sicher lustig zum Zuschauen für dich. Bist du da? Nicht zum Zuschauen für mich, weil ich da stirb, ja. Wahrscheinlich. Ja, gehen wir. Gehen wir, gehen wir, gehen wir. Da haben Marienkäferl und Ameiserl. Ein paar Ameiserl haben da. Fall mal runter, fall mal runter. Okay, super. Sehr gut. Wunderschön. Zauberhaft. Ja, und gleich nochmal. Das ist wirklich traurig. Es ist, das ist wirklich traurig. Das ist ein einfacher Sprung. Du brauchst keinen Doppelsprung, du brauchst nichts, sondern, nein, brauchst nicht. Nein, brauchst nicht. Und jetzt musst schwingen, springen, schwingen, springen. Schaffst du das? Nein. Vermutlich. Gefühl habe ich auch. I told Rose not to throw her shoes up here. Bist du jetzt schon wieder gestorben? Ja. I told her I did that when I was a kid. Oh, du musst schon irgendwas drücken, nicht einfach laufen. She's outgrown them anyway. Himmel, Herrgott. Du machst meinen Depth Counter kaputt. Ich druck doch. Ich weiß nicht, du musst springen. Und hinspringen. Du bist zu weit weg davon. Du musst hin jetzt. Ja. Ja, nicht schon. Nochmal. Also nochmal. Echt? Wo schaust du hin? Da! Gelber wird's nicht! Ja! Himmel, Herrgott, Sackelzement nochmal. Schon schwierig für mich. Ja, brutal. So, wo wirf ich den jetzt hin? Fenster, da oben, Fenster. Still got it. Hab's immer noch drauf. Ja, eher nicht so. Was tut jetzt das Ding? Es fliegt jetzt da oben und hinter uns sin Ameisen, die deren uns gleich weh. Hauen wir ab, komm. Hauen wir ab! Schluss! Da können wir jetzt wieder zweimal hageln. Ah, musst du zweimal hageln und dann musst du ein bissel lenken und springen. Ah, ich weiß nicht, was da. Ich kapier's einfach nicht. Ich kapier's auch nicht. Ich kapier's nicht. Ich kapier's nicht. Ah, Sprung, Hagel, ja, und jetzt da rechts. Ja, ja, geht doch. Himmel, Hack und Sack. Vor allem, das ist ja erst das Erste, was kommt. Ich wette, dass es noch richtig asozial ist. Ja, ich spiel's auch zum ersten Mal. Und ich hab eine Tastatur. So, da müssen wir aufspringen. Easy. Ja, easy, das kannst du auch. Wenigstens etwas. Du hast den halt. There's our swing. So. Ich will irgendjemand viermal sterben. Let's get across. Du musst jetzt Doppelsprung und Charge. Eins. Ich bin so schlecht. Jetzt hab ich einen Doppelsprung gemacht. Nein, hast du nicht. Doch. Nein. Hab ich schon. Nein. Aber ich hab zweimal angedrückt. Wart halt, bis die Leiter bei dir ist! Du siehst doch, dass die hin und her schaukelt! Du lacht's! Jetzt! Ja! Und jetzt zweimal springen. Trau mich schon gar nicht mehr. Ja! Easy! So, jetzt muss ich aber den Ding da reinwerfen. Was ist der wieder? Hm? Ja, der fliegt aber auch mit Absicht nach rechts. Was soll das? Der Dreck! Wer hat den Papierflieger gebaut, der Behinderte? Alter, was ist denn mit dem Karl-Josef Spatzenvogel? Let's get higher. Was ist mit ihm? Ordentlich verrückter Kerl. Ordentlich verrückter Kerl. Was soll ich jetzt da sagen? Sag du merci. Merci. Das nächste Abendessen für euch zwei geht auf mich. Das hat er recht. Romantisch. Ah, das ist romantisch. Dankeschön. And now kiss. Alter, ein 50er ist zu viel und du weißt das. Karl-Josef, Bussi aufs Nussi, merci. Schluss jetzt mit Donaten, weil ich muss auf sie aufpassen. Sie, schau, was tut! Ich sorg für Übelkeit. Ja, und ich kotze im Dreieck! Und ich dreh mich, ah! Nein, ich tu in die andere Richtung. Ich kann nicht, das geht mit der Maus nicht so einfach. Ui, jetzt mal ganz schön. Ja, super, gut gemacht. Dann triffst du vielleicht den Hagel besser. Da, Schluss jetzt! Ah! Pass auf! Bouncy! Bouncy! Woo! Weird, but Oh, da kommt jetzt der Ding. Wo muss ich hinschwingen? Ooh, I'm a superhero Oh Gott, ja, das sind jetzt Oh. You're a immer Doppelschwung, da, ja. Ja, lass, schwing dich. Lass nur die Ruhe. Schwing dich. Na, du musst ein bisschen warten, bis du nicht da unten bist. Spring. Ah, und jetzt da nach links. Ah, so nicht. Aber fast. Du musst bei denen Schwammerl-Dinger wieder anfangen. Boing. Das wird jetzt nicht. Ich red dabei mit dem Dani. Dani, der ist jetzt auch da, ja, habe die Ehre. Dabei. Dann haben wir noch schön Tarzan und Jane in Action, das ist richtig. So, jetzt gib ihm. Du musst da nicht sofort, du musst da nicht sofort. Dreh da halt Kamera hin, dass du was siehst. Ja, dreh da Kamera hin. Dreh da Kamera hin. Ja, du hast alle Zeit der Welt, gute Frau. Doing up here? Alle Zeit der Welt. So, da müssen wir uns ohne hängen, hab ich gehört. Du, ich darf ihm schon hängen. May, grab hold! Nice. Geht jetzt? Da ist da ein Tier im Garten. Look, Cody, a door. A door in a tree? I don't like it. We gotta get to Rose's. I don't like it. See how far away it is? Yes, I can see how far away it is. That's why we gotta keep moving. Yeah, maybe there's someone inside who can help us. Ja, wer soll denn da drin sein? Chip und Chap. Gummibären. What are you doing? We don't know what's inside there. Das war gut. Come on, it might be a shortcut to the house. Yeah, but what if it's not? What if it's... Who sent Oder ist halt einfach eiskalt wirklich der Chip und Chap drin? Das ist die Ratz von South Park. We're trying to get to the house. Der Rattenkönig. Oh, das ist der Lemmy Winks. Der Lemmy Winks. What's your business there? Den Darmausgang finden, Lemmy Winks. Oh, Lemmy Winks. Oh, it's a trap. Jetzt hab ich keinen Hammer mehr. Geh ins Licht, Lemmy Winks. Geh ins Licht. Come on, help me push. Jetzt hast du leider keinen Hammer mehr. Ja, jetzt können wir's nicht gefunden. Glass jar. Well, at least we can see through it. Oh, that's great, May. We're imprisoned, but the view is amazing. Sin gefangen, aber die Aussicht is. Guten Tochter, weiß sie eigentlich, was da hat? Wahrscheinlich net. Oh. Jetzt sin meine Eltern net bloß geschieden, jetzt is er dot. Oh, jetzt hasst er mich. Jetzt is net nur der Toaster kaputt, sondern meine Eltern aa. Oh, mein Toaster kaputt, Papa kaputt, ich mag nimmer, das Kind hängt sich im Kinderzimmer auf. He says that it's important to forgive each other. Because then you can become friends again. Kommt die Stimme so bekannt vor. If you want, you can borrow the book. Okay. You're busy. Ja, das is traurig. Sorry. Ah, es is traurig. So traurig. Möchtest du? Ich will en Tinnitus. Echt? Ja, dann können wir uns zusammen tun. Dann hast du im rechten und ich im linken, das is super. Ja, spitze. Ja, dann darf man uns so nimmer hören. Manchmal war das gar nicht. Are you working for the Leck mich, haben wir bei die Chipmunk Polizei. The Wasps? Don't play dumb. Did they send you here to kill us? What? Ob uns die Wespen geschickt haben. Ja, ja. We'll see whose side you're on. Pull the switch. You got it, Chief. Alter, das is der Totenkopf von. Was zur Hölle? Ah! Hey, das zählt nicht als Depp. Aber was werden die? Die bringen uns um. Ja, voll mies. Ich hab mich noch schon gestochen, ich hab's genau gesehen. Boss, it doesn't look like they're on the Wasps' team. And why don't they die? Maybe they have superpowers. What if they can help us? Let's find out. Abort. Also, wer den Namen da. Ich hab's auch grad mir gedacht. Are you okay? Yeah, you? Yeah, just about. That was terrible. Horrendous. May, come here. Oh, hey. Oh my gosh. Hey there, Mr. Big Squirrel. Wow. Jetzt kommt mehr Rambo. You want to get to the house? Yes. We can get you there. Really? That's very kind. On one condition. What do you mean? Follow me. May, come on, come on. This is a terrible idea. Come on, Cody. Da sind ziemlich viele Cutscenes drin für so, jetzt einmal, kann man das als Indie-Spiel bezeichnen? Ich hab keine Ahnung. Als kleines Spiel, ich weiß nicht, wie ich das beschreiben soll. Was ist ein Indie-Spiel? They must be real hoarders. Independent. Bin ich da? May, that's our remote control. Weil ich jetzt independent erklärt hab. Ja. Ne, was ist denn ein Independent Spiel? Ja, das ist halt ein Nein, Indie-Spiel, hab ich gesagt. Da sitzen Leute im Chat, die wissen nicht, was ein Indie-Spiel ist. Hey, that's my underwear. Hardly a loss. Haben sie dir einen Flieger gebaut aus der Unterhosen von. Boah, wie hat denn das Gerät von Chip und Chap geheißen, mit dem sie geflogen haben? Trixie hat das gebaut. Ich glaub, ich hat einen Namen gehabt. Wer weiß das? The Wasps have invaded our tree. Du hast jetzt Amerikaner schon Ureinwohner spielen, das stimmt. Haben uns politisch inkorrekt ausgedrückt hier. Ja, schade, ganz dumm. Stay woke, kids. We can't kill those crazy creatures. You nuts? No offense. Don't worry, you'll just survive two of them. Against a whole swarm of them, surely we'll die. That's why you're going to need these. My latest in cyber hazelnut technology. Haselnuss Cyber Technology. Baumharz Happy, was? Boah, leck. Alter, was ist das? Baumharz. Oh. Geil. Wieso krieg ich die und du kriegst? Du kriegst auch was, schön. Raketenwerfer. Okay. Boah, ich werd die so abraketenwerfern. Nein, das nicht. Mir klebt die am Boden fest. As planned, the Wasps believed the robot was their real queen. But instead of wiping out the Wasps, our agent was seduced by its power and switched sides. Die haben einen So, kill the Wasps and the agent in the Jetzt sollte man aufpassen. Ja, was haben sie denn da? Understood? Irgendetwas hat Yeah, Zeit. sure, but isn't there a more civilized way that we can? Wir haben einfach rausgeschubst. Also ich kann Sachen festkleben, du kannst die in die Luft sprengen, das müssen wir uns merken. Really don't want to have to kill giant wasps. Wir müssen mal Websen damit wahrscheinlich You wouldn't töten. have to if you'd cleaned out the hive. Websen nicht. What? What hive? Oder so, ja. Remember? In the real world? In our tree? I asked you so many times and you promised to get rid of it. Ja, bin widder ich schuld. Wieso kennst, ihr wollt selber Gleichberechtigung, wieso kannst du net wegmachen? Ja, gib der Schmerz widder. Bei dir um Gleichberechtigung geht, dat alles nur ich mache und du gar nix. Das ist richtig. They stole my underwear. Oh, believe me, that was a blessing. Really? Bürgerin, geht der Raketenwerfer. My underwear Jetzt gleich testen. Sophisticated part of a Ohne Harz explodiert halt wahrscheinlich nix. I sincerely doubt it can fly. Du schierst übrigens Zündhölzel. You know what? I can't wait to get back to my real body so that we can get divorced. Oh, me too. Let's divorce. Hey, what now? I guess it's time to kill some wasps. What? Alone? Don't worry, we've got weapons. You mean these homemade squirrel DIY drill Baz-er tap shaky things? You saw how powerful they are. Let's drill Baz. Drill Baz! Bist du allein, ne? Dafür geht es bei mir. Rechtsklick, Ziel. Okay, ich kann jetzt. Und was kann ich? A target, huh? Ah, hab schon verstanden. Darn, the sap isn't sticking. Looks like squirrel tech isn't foolproof. Ah, das hat quietscht, das Ding. Verstehe, verstehe. Was ist da oben? Ja, da ist was oben. Nix da. Also wenn ich in Kerzen reinschieß, ich rutsch da wie. Was ist das? Ah, doch. Easy. Findet sich an strategisch wichtigen. Müssen wir da rein. Nicht auf mich. Ich will mich nicht auf dich schießen. Hey! Müssen wir in das gelbe Klumpen rein. Oh Gott, das. Doch. So, jetzt das Zielen. Ja. Ziel der automatisch. Du brauchst bloß grob in die Richtung schauen. Nicht auf mich! Was passiert, wenn du mich triffst? Das hat mich auch interessiert. Ja. Nix. Schade. Da hat man Potenzial verschenkt. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Ich weiß nicht, was wir tun müssen. Oh, das wird so ein Minispiel. Das wird sicher gut. Sollen wir das mal probieren? Ja, wie immer. May, I think it's a shooting range. Schießstand. Let's try it out. Ja, das große Ding da. Das hagelt eh so rein. Du eigentlich. Du hast das gesehen, wie er da so das gelbe Ding hinschießt und sie dann drauf schießt und dann explodiert's. Hast du gesehen? Ah, ich hab nicht gewusst, dass das deswegen explodiert. Ja. Jetzt weiß ich's, danke schön. Ja. Wieder was gelernt. Tschüss drauf. Super gut gemacht. Super gut gemacht. Los geht's. Abflug von dem Schießstand. Zeitverschwendung. Müssen wir Meter machen. Ich schmeiß dir Leut, du schießt rein. Himmels Willen, das Aim ist wirklich on point. Next Level Counter-Strike oder Valorant. Wow. This is impressive. I'm getting spooky vibes from this place. Can you please turn back? Ah, easy, easy, easy. Schneller, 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 sonst. Bin schon da. So, was ist das? Your only way out is through the wasp's lair over there, on the other side of the abyss. Wie schießen? This one's ready. Weiß nicht ganz, was das ist. Ja, doch, weiß ich schon, warte mal. Dick Rätsel. Schnell um mich, schnell um mich, bevor meine Dinger weg sind. Weg? Ich glaub schon, dass die mit der Zeit verschwinden und die wackeln. Harz klebt eigentlich ewig, aber wer weiß, was die Oakatzel da wieder für einen Scheiß haben. Du weißt nimmer Hartz IV, das heißt Bürgergeld. So, was genau müssen wir jetzt machen? Irgendwie müssen wir da rauf. Warte mal. Wenn wir das da wieder wegmachen, dann katapultiert's uns da irgendwo hin. Geh mal da her zu mir. Geh mal da her zu mir. Den Scheiß, den da vorn, da vor mir. Da. Ah, genau. Ah. Okay. Springen ohne runterfallen. Ja, dann sag, ich leb noch. Nochmal machen. widder hoch. It's zapped up. Dann schießt du uff des Zeig do oben drauf, bleibst stehn un dann schießt du drauf. Dann kummst du widder uff. Ah. Un jetzt springst du zu mir um. Ah, genau. Un jetzt do ni schießen. Ja. Ja, wird schon. Wird em schon, des wird em schon. Progress. Easy. Konzentriert, dass ich nicht da irgendwo. Einfach Sprung, Sprung, Charge. Ja, fehlt sich nix. Oh, was is des? Des müssen mer anzünden, ich hab's schon gesehen. Oh, größer wird er net, der gelbe Batzen. Schieß drauf. Kriegen mer schon. Achtung, Sprung, Sprung, Charge. Die schleudert an d' Wänd, du kommst weg. Super. Toll. Toll. Richtig gute Aufgabe. So, was hammer jetzt do? Gibt do, wenn ich do reischieß? Down we go. Gehn mer do rein. Dann schießt du mol uff des Zeig, damit's weg is. Alter, warum wackelt des? Du kannst do uff des Kleine draufschießen. Wenn's eins zerreißt, glaub ich, zerreißt's alle. So. Gut. Müssen mer irgendwo. Ah, ich weiß schon. Hopp. Kannst du do durchschießen, durch den Boden? Du musst irgendwie do oben schießen jetzt. Schau mol. Wo du durchschießen kannst? Oh, easy peasy lemon squeezy. Ich seh do nur Premium, Premium seh ich do bloß. Nur Premium. Achtung, do is e Bärenfalle. Oh, right. I can't zap that. Was? Wieso kann mer des net vollkleben? Des is schon mol e guter Punkt. Was passiert dann? Oh, do han Hageln. Ja, ich frag mich aa grad noch, was passiert. Alter, ja, Achtung, des müssen mer jetzt erörtern, was mer do jetzt tun muss. Was genau passiert, wenn du des drehst? Wahrscheinlich komm ich dann. Mer muss ja do irgendwo anfangen. Ja, versteh schon. Jetzt is des Ding do. Ja, weil des dann schwer wird un dann tu des ja net, wenn ich do dran häng. Oder doch, tu des schon, wenn ich do dran häng. Wart emol. Ja, wart, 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 lass mich erst ohne hängen, net schießen. So, jetzt halt. Des weg. Easy. Un jetzt halt, wenn ich dran häng, muss do uff des Ziel schießen. Aber erst, wenn ich dran häng. Un los geht's. Nochmol. Ja, ja, ja. Bin ich schon hinten. Bin ich schon hinten. Bin ich schon hinten. Alter, ich seh do nur Pro-Gaming, Kinder. Maybe another surface will work better. Doof. Geht's do weiter? Ach so. Mir sollten mol zuschauen, was passiert, wenn mer jetzt net außerfinden. Du sagst mir jetzt, was ich tun soll. Ich hab mir grad gedacht, wenn ich des Spiel allein spiel, dann ich wär immer noch in der ersten Szene. Na, des sin jetzt genau, des sin ganz einfache Physikrätsel, die Ja, They really are nuts. Was? Einfache. Ja, okay, mol so schwierige Physikrätsel sin jetzt des net. Mei Hartzeig bleibt an die Sachen kleben. Dann werden die Sachen schwerer un fallen runner. Nein, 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 nein. Einfach mol schauen, was passiert, wenn ich des do uni tu. Weil do links geht die Plattform do in die. Hast du's gesehen? Wo? Hast du's gesehen? Nein. Schieß mol weg. Wie des jetzt mol? Ach, die. Ja, dann gehst jetzt du do uff, uff die Plattform do. Do, wo ich do grad so en gelben Batzen hingeschissen hab. Do hin, do, gelber Batzen, do wo ich drauf schieß. Do. Darf ich stehen? Kriegen mer schon. So, jetzt zieh ich dich emol in die. This one's ready. Muss do um. Die Frage is, was passiert jetzt do? Dreht sich des dann? Ah, wart, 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 wart. Geh um, geh um, geh um, geh um. Ja, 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 ja. Ja, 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 passt schon. Ja, langsam, langsam, langsam. Geh ganz ohne, geh ganz ohne. Passt schon, passt schon. Un lass dich langsam umcarryen. Ja, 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 spring, spring um. Absolutes Pro-Gaming, Frau! Absolutes Pro-Gaming. Was? Absolutes Pro-Gaming. Was? Der Bene Vanille Schoko Erdbeer, wer ich? Nein. Wart, weißt, wie mer vergessen haben? Alter, wenn das net super war, dann weiß ich auch net. Ja. Wie bist du auf? Lass mal den Schund weg. Ich weiß net, was dann passiert, sag ich ganz ehrlich. Ja, ich weiß net, irgendwie werd ich kommen müssen. Ich komm, wo ich will, ich komm, wann ich will. Jetzt mit Rome. Ich weiß net, was. Geh mal weiter. Tu halt mal net so schnell. Links. Aber was ist Wie komm ich jetzt wieder auf? Was hat sich denn jetzt da geändert? Das ist auch was. Muss mich jetzt da irgendwie aufholen? Nee, nein, das geht ja net. Tu mal, ja, geh mal da runter. Ja, ja, ja. Ach, schon gut. Gut, das seh ich schon kommen. Seh ich schon kommen. Jetzt gehst du mal da, weiß ich net. Ja. Geh mal da auf, ja. Spring mal auf und schau, was passiert. Warte, ich schieß was auf. Komm. Geh mal auf so. This lid doesn't look so stable. Schieß mal auf das Gelbe, auf die roten Dinger. Kein Ziel, du hast einfach daneben geschossen. Ich bin da unten. Kleine Ding da. Bin jetzt ein bissel verwirrt. Da seh ich jetzt net auf Anhieb, was man tun muss. Irgendwie muss da wieder ein neues geben. Das gibt's ja net, oder? Ja, Moment einmal. Geh einmal da so her, dass du da her siehst, wo ich bin. Ja, ich weiß schon. Mann. Glaub ich, muss ich denselben Weg gehen. Siehst du alle drei Dinge? Ja. Aber wie soll ich jetzt das machen? Wie soll ich jetzt das da machen? Ja, ich komm ja gar net auf. Ich komm da am Anfang net auf, weil das net runtergeht da. Nein, ich muss da durch die Teile da schwerer machen. Lass mich überlegen. Irgendwie muss zurück, da war ein Zielscheibe. Irgendwo war ein Zielscheibe, das du net gesehen hast. Hab ich net gesehen. Wahrscheinlich hab ich. Und du? Hättest halt was gesagt, da ist ein Zielscheibe. Ich hab ja gesagt, da ist Holz. Da ist was Tolles. Was ist denn was Tolles? Das hab ich ja net anschauen dürfen, weil ich hab ja da rumgehen müssen. Zielscheibe haben wir übersehen. Das da, oder? Nein, rechts. Wo du herkommst, bist du da her. Das und auch und drin. So, bin raus, okay, bye. Was wird denn da passieren? Oh oh. Ja, herzlichen Glückwunsch. Immer nimmer weiter. Ich wollt jetzt grad sagen, jetzt ist die Frage, haben wir jetzt was rausgefunden, wie man nimmer weiterkommt? Weil du kommst da net auf und ich steck in dem. Ja, aber das ist dann, das glaub ich net, dass das so gemacht ist, dass er, ah, warte mal. Warte mal. Da ist ein Aufding, den ich net gesehen hab. Geh ich jetzt da auf? Kackermaus. Ja, super, und jetzt? Okay, scheiße. Ja, kommst du da wirklich absolut überhaupt Nein, da komm ich net, ich kann meine Boinkerl net wegmachen, das kannst bloß du, dann fährt das wieder auf. Und du kannst da nicht gegen die Wand springen, sondern auf die Platte. Nein. Du bist im Minispiel gefangen. Ich find, ich hab das gut gemacht. Das hast du richtig gut. Ganz ehrlich, da muss ich jetzt aber, da solltest du aufgeportet werden. Ich will aber net auf. Wo will ich aufgeportet? Da. Dann muss ich ganz ehrlich sagen, schlechtes Spieldesign. Das sind Sachen, die nicht passieren dürfen. Darf halt nicht möglich sein, dass du da reinkommst. Oder wenn ich dann stirb, muss ich aufkommen oder was auch immer. Was jetzt? Auf was hätt man jetzt warten sollen, dass es schöner wird draußen? Oder müssen wir jetzt nochmal machen? Ah, halt, stopp. Weggeschissen das Ding, weggeschissen die orangen Sachen. Selbe Spielchen nochmal. Hilft dem net. Und jetzt rennst du nimmer da, bitteschön, danke. Aufgesprungen, easy. So, hol die auf. Dann kannst du springen anfangen. Ja, ja, das sag ich dir gleich. Da geht eine Schnur. Oh Gott! Schieß auf das rote Ding da. Nein, schieß net drauf. Wo bist du denn jetzt? Wie kommst du denn da jetzt wieder raus? Wie bist du denn da wieder reingekommen? Spring emol da auße. So. Und jetzt wartst du auf die Zielscheibe, jetzt schießt nochmal auf die Zielscheibe. Ja. Ja. Feinstes, brillantes Pro-Game. So. Und jetzt machen wir so. Und jetzt machen wir das miteinander. Okay? So. Birgerin 24 plus, Profi-Game-Testerin, ja? Das müsste normalerweise in einer Beta ausgefunden werden, was da für Kack passiert. Ah, hoppala. Saug mir eine! Jetzt bin ich gespannt, was das wieder ist. Jetzt, wenn wir uns halt da beide eingesaugt, also lassen hätten, dann Darf man wahrscheinlich wieder sterben. Darf man beide. Aber du kannst jetzt da irgendwelche Knöpfe drücken und mit mir irgendeinen Scheiß machen. These red buttons look interesting. Oops. Sorry. Okay, du drehst mich. Okay. Was du? Au! You go. Was ist das? Da wird mit Honig eingeschmiert, glaub ich. Nein, wieso bin ich jetzt ein Nüsschen? Ah! Alter, ich komm als Nüsschen, kann ich rein. Jetzt einmal. Was genau soll das? Hast du bitte. Nein, das ist überhaupt nicht lustig, jetzt wird's heiß! Super, kannst du bitte auf Stopp drücken? Hey, let me out! Was ist das? Was will wieder außer da? Vielleicht muss man das. That wasn't very funny. Ja, ja, irgendwas muss man schon machen. Ich hab schon aufgepasst. Ja, ich hab auch schon überlegt, ob du da Nuss machen musst und dann musst du das brutzeln und drehen zum Kühlen und so einen Scheiß. Für irgendwas kann man's vielleicht schon brauchen. Haven't worked out all the kinks in it yet. Welchen ausgebessert? Haben sie. Okay. Ja, irgendwas werden wir schon machen müssen damit, keine Ahnung. Jetzt mal so, jetzt gehen wir mit runter da. Hallo, hallo. Ich schieß ein Batz Vieri. Peng, peng, peng. Peng, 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 peng. So, jetzt da tun wir jetzt einen Glibberscheiß auf. Lassen wir das weg. Ah, das hab ich. Ja, da gleich wieder. Deswegen lass mir einen Kreis scheißen. Lass mir einen Kreis scheißen. Doch schon. Wie war das gut? Ich mag, aber wenn ich jetzt da. Nein, ich bin eingesprungen. Looks like something was kept in here. Yeah. Was war da eingesperrt? Something big. Bist du da runtergesprungen? Bin jetzt da runtergesprungen. Ja, da geht's weiter. Du musst da runterspringen. Sehr schön. Ja, wir machen mal richtig Meter. Das ist absolutes Pro-Gaming, Kinder. Jetzt auch? Müssen wir weitergehen. Ach so. Ich renne da wieder über hin. Ich weiß auch nicht, wo schaust denn du da hin? Ja, aber das weiß ich auch nicht. Nein, im Ernst, das ist eine ernsthafte Frage. Auf was konzentrierst dich du, wenn du jetzt da spielst? Nur auf dein Mensch, gell? Nein, ich schau schon. Und du schaust du da hinten, ja, oder was? Ich check das nicht mit dem. Schau mal, was die kann. Ich kann auch die Entfernungen über nicht. This one's ready. Wart, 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 nicht schießen. Auch nicht oben. Schießen wir das Ding weg. Gelbe Ding. Rechts. Nein. Da oben. Da. Jetzt fahrt's uns bis in. Auf Ganaka. Du bist auf Ganaka, hast den Kreisverkehr. Nein, nicht schießen. Soll uns auch da umfahren. Das ist quasi jetzt die Schnur auf der einen Seite höher wird und auf der anderen niedriger und dann düsen wir da um. Jetzt, wenn wir da sind. Genau. So sieht's aus. Wo ist Weihnachten? Wo ist Weihnachten? Da, tatsächlich fängt da Weihnachten an. Jetzt ist das Ding weg. Leute wollen nichts hören von Weihnachten. Speziell du nicht. Oh, Websenloch. Oh nein, oh nein, jetzt wird's ekelhaft. Jetzt muss schnell werden beim Schießen. Oh, ich kann's voll schleimen. Wirst du schon drauf. Du musst, geh bei der Vierer, Sechsen. Ah, easy. Aber die können sie eh nicht werden. Geh bei der Vierer. Nein, wo schießt du hin? Ja, da. Jetzt, easy. Oh, da kommen immer mehr. Jetzt tun wir da aufgeschleimt. Was Extras? Warte mal. Geh einmal du weiter, wir müssen wieder weitergehen, weil ich glaub, die kommen immer und immer wieder. I think that's the last of them. Aber das zukriegen. Ja, das bleibt. Das bleibt. Scheiß Websnest! Mistviecher, dreckige. So, jetzt wird's widder interessant. Vor allem han die so, was han die so? So winzig waren mir eigentlich gar net, hab ich mir gedacht. So, was is jetzt des widder für e verreckte Maschin? Ich weiß jetzt net, ich spring jetzt mal da um und schau, was passiert. Des. Ah, Moment, Moment. Des is mal da rein. Rein. Ich hab schon verstanden. Aber wie kommt man jetzt da? Kann ich das? Musst einmal, wart, ich geh auf, musst da unten reinschießen. Nein, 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 jetzt bin ich um. Ja, ich weiß. Ja, jetzt schießen. Nein, du musst da in den Schlitz da reinschießen. In den Schlitz reinschießen. Nicht da? Ja. Nein, is das der Schlitz gewesen? Ich weiß net, welchen Schlitz. Das gelbe Schlitzerl da. Da, versuch mal da rein zum Schießen. Ja, ja. Na, da is der Gitter wie da und da schießt rein. Ja, weiter links. Ja! Sehr schön. Ja, easy. Hab ich natürlich da net reingeschlotzt, damit kannst du jetzt da net reinschießen. Und ich probier was. Absolutes Pro-Gaming. Okay, das war nix. Ja, das war doch. Is da was drin? Wenn ich mal da umhupfen kann. Hä? Weil ich kann die net in die Höh katapultieren. Ich kann die Sach net explodieren lassen. Was? Siehst, was passiert? Deckel. Genau, und da muss jemand oben stehen. Wenn jetzt du da selber oben stehst, wie schießt denn dann da unten rein? So, jetzt halt. In den. Nein! Du hast noch net umrissen, wie's funktioniert, gell? Ja, ja, nimmer. Also, ich schieß meinen gelben Scheiß in den Degel ein und da. Genau. Dann kann ich da rumspringen. Warte, langsam, langsam, langsam. Jetzt tun wir nix. Ich muss schauen, was da passiert. Da muss man sich einhakeln. So, und jetzt schießt mir. Easy. Easy. So, wie kriegen wir die jetzt da rum? Hey, May? I think there's a bridge here. Let's knock it down then. Das is schön zum Downknocken, aber wie soll ich das downknocken ohne die? Ich bin jetzt da um mich. Da irgendwie, siehst du da irgendwie hin? Siehst ja du. I can't get a good shot from here, Cody. Ich denk, die kann da vielleicht da, ja. Warte, warte, noch net schießen. Jetzt schießen wir. Easy! Hätt's das braucht, echt so viel. Das, ja, das viel hilft viel, weißt du. So, Zielscheibenschießen da drin. Nochmal. Und eine. Ich glaub, ich fall wieder um. Ich glaub, dass der Websenboss richtig gut wird. Der wird richtig gut. Mit Sicherheit. Der wird super. Ja. Totally. Oh, das ist kurz geruckelt. Das war nicht schön. Was haben wir denn jetzt da wieder? Ah, das ist jetzt aber dem Ruckler geschuldet, da kann sie nichts dafür. Genau. So schaut's aus. Da müssen wir am schnell. Oh mein Gott, was ist das? Tauziehen! Wie, der mit Tauziehen? Was? Oh, da kann nur einer den anderen ins Loch einziehen. Du musst links. Ja, das ist gegeneinander. Ja, wie? Bin bereit. Ready to fall into the hole? Oh, that hole is made for you. Irgendwas müssen wir drücken. Ah, fits you better. Jetzt pass auf. Ja, voll der Scheiß. Ah! Down the drain, Cody. Ah, ich mag einen verdammten, ich mag einen Controller. Ah. Oh Gott, mir tut voll schon mein Arm weh. Give up, May! Hau ab, ich kann das nicht. Oh. Ein ins Loch mit dir! Okay, bye! Das ist ja mit der Tastatur viel einfacher. Yes! I'm the master of the rope. Wir müssen es so machen. One win and you're already a master. Nochmal. Was, nochmal? Ausprobieren. Okay. Okay, sie möcht nochmal, wenn's nochmal ins Loch möcht. Das ist Eisbier! Ja, überhaupt nicht funktioniert. Ja, du hast mit zwei Fingern auf der Tastatur normal keinen Scheiß. Nein, null. Den da mal. Ah, das kann ich. Net auf Bürgerin setzen. Never get tired of it. Kein guter Plan. Winning. This is how you get Sehnenscheidenentzündung. Ja. So, Schluss mit dem Tauziehen. Müssen wir Meter machen. Oh, ich hab einen Fußball gefunden. Oh, da. Wir machen das kaputt. So, warte. Hey, it's our football. And you thought I threw it out. Geh mir net auf. Yeah, sorry about that. Müssen wir Dial kaputt schießen. Rose and I used to play with it all the time. Easy. Take it from us. Ist aber weiter weg. Sag mal, wie groß ist denn der Baum? Mach einmal. Oh, man. Da haben wir Wien. My legs hurt. My feet hurt. When we get out of this mess, I'm having a cold Bier, ja. Gönn dir erst einmal eine halbe. What if we're stuck here? Normal Maisatz. Stuck like this. Du alter Dimpfi. Die ist voll der Bierdimpfi. Ich sag dir, was ist, niemand trägt das Vollbier-Squad-T-Shirt in mehr Würden als sie. Das ist ein größerer Bierdimpfi wie ich. Da schon, wenn man zwei halbe trinkt. Dafür einen Schnaps. Selber schuld, was gut ist. Ich helf dir jetzt nimmer. Hast du ja noch nicht da. Driving those mine carts! Ja, das wird interessant. Fass halt einmal, schauen wir mal, was passiert. Wird schon passieren. Sterb! Ich fahr da weiter vor. Wahrscheinlich muss man gleich was zu zweit machen und stirbt dann auch. Na, ärgerlich. Überraschung. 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 Oh Gott, was ist das? Oh, der hat gesehen. Ich hab noch nicht gesehen. Oh, wie war. Oh. Oh, das wird eine lange Reise für dich. Aber es geht schon. So schwer ist es nicht. So, ich bin da. Wieso? Ich bin da, ich warte dabei. Ah, wird schon. Nicht reinfahren. Ja. Nicht hinter. Oh, jetzt muss ich schwingen. Ah? Ich seh. Du siehst, ja! Deine Kameraführung ist unter aller Sau. Ja, weil ich es überhaupt. So, nochmal. Hagel ist weiter links. Nächsten. Ja, spring. Einfach warten jetzt. Richtet Kamera hin. Weg. Ja, richtet Kamera erst hin. Ah. Ui, ui, ui. Feinstes Pro-Gaming. Wenn man nicht so hudelt, dann geht's. Jetzt in das gelbe, zitternde Teil schießen, wie die letzten 60 Mal. Schieß rein! Hab ich nicht mal gewusst, wie's geht. Wieso? Weil ich so konzentriert war. Oh, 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 das schaut nach Boss-Arena aus. We've never made it past this point. Oh, oh. Once inside, you will be on your own. May the acorn be with you. Alles klar. Hallo. Warte mal, warte mal, warte mal. Ah, ich glaub, ich weiß schon. Du mit das wegschießen da, ja, das wegschießen. Jetzt pass auf. Nächst, wie sich das Gewicht dafür sorgt, dass das Teil da umdreht. Siehst du das? Wenn das unten ist, da ungefähr, da, dann schießt es. Oh oh. Websen kommen. Warum seh ich nix? Schieß Websen zusammen. Schieß einfach auf Websen. Ich versuch's einzugliedrisieren. Oh. Schieß auf Websen. Das ist ein bisschen das Ding. Genau. Nein, noch nicht. Erst wenn's so drei Viertel drunten ist. Kommen noch immer wieder Websen raus, das glaub ich ist so ein Pre... Oh mein Gott, was ist das? Oh, die muss ich von hinten einschleimen. Weg! Wegspringen? Da musst wegspringen. Wenn er auf di zuschießt, musst weg. Und dann musst du ihm hinten ins Kreuz schießen. Hey, geh mir auf di, du Arschloch! Los, bleib wo ich steh! Komm jetzt her! Schieß mich noch ein! Where is your honor? Jetzt hab ich zu dir umgeschaut, verdammte Axt. Oh Mann. Ah, wo ist denn der? Ja, ja, gib ihm. Gib ihm, gib ihm, gib ihm. Nein, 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 nein. Da musst wegchargen. Ja, das ist nicht so einfach, hab ich schon festgestellt. Hey, du Penner. Hey, du Penner. Ja, der tut dreimal auf di und dreimal auf mich. Jetzt kannst du einfach in Ruhe schießen. Das sind immer die gleichen Mechaniken in den Spielen. Schieß, schieß, schieß. Ausweichen. Jetzt musst du ausweichen. Ja. Nochmal. Jawohl. Musst du da wieder auf mich tun. Hey, schieß auf ihn, schieß, schieß auf ihn. Ja, haben wir schon nochmal getroffen. Jetzt geht er wieder auf di, Vorsicht. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Jetzt geht er wieder auf di, Vorsicht. Andere Richtung, nach links, links weg von. Ja, passt so. Und dreimal. Jetzt, schieß ihm nei, schieß ihm nei, schieß ihm nei. Da bleibt er immer kurz stehen und zeigt dir seinen Arsch. Jetzt glaub ich, wenn er zu mir kommt. Ja. Nochmal. Jetzt gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Brauchst eine Viertelstunde, bis du umdrehst. Bring. Wird schon. Charge! Jetzt dreh dich um! Ja! Himmel, Vater! So, unten an das Ding schießen. Let's get through that vault. Um Gottes Willen! Ich fürchte, das war noch nicht mal der Boss. Nein! Warum kann sie eine Sache nicht immer machen müssen? Überleg, was ist denn das? Ich mag es überhaupt nicht wissen. Oh, easy. Boss zerstört. We are searching for them, Supreme. Jetzt kommen nur noch die. Bring them to me, dead or alive. Yes, Supreme Wasp Queen. Okay. That is one scary queen. Don't worry. It's just a squirrel inside a robot. Was machst du? Yeah. A very Da kommt der Gnidel! It's trying to kill us. Magst du aufgehen? Just turn back. So. Wer möcht en Gnidel sehen? Möcht en Gnidel sehen? Ja, lieber nicht. Ja, ja, das hat schon verstanden beim letzten Mal. Jetzt geht's wieder. Exploring the premises. Right. I think you look scared. Der Gnidel. Poor little chickens. No, not at all. We were just scouting. Preparing for the mission. Yeah, right. War das schon der Websen-Boss? Das kann ich nicht glauben. But remember, Kann ich nicht glauben, dass das der Websen-Boss war. This is a very dangerous operation. Thanks for reminding us. You're welcome, man. Hey, Cody! Scheiß Viecher, Alter. Chicken! That book is really annoying. Nice nicht, ich find's lustig. Und Gas! Auf alle Fälle hat's jetzt gespeichert. Aber das war mit Sicherheit noch nicht der Websen-Boss. Die Königin wird richtig ekelhaft, das sag ich dir, wie es ist. Die wird richtig ekelhaft. Ich krieg mir auch. Ich stirb einfach nicht, dann kannst du so oft sterben, wie du magst. Ja? Letzter Mal? Ja, hilft halt dann nicht. Irgendjemand muss ja. Oh mein Gott, was ist das? Websenlarven? Du musst warten, bis sie drauf schießen. Ah, easy. Ja, easy. Ja. Überhaupt nichts. Easy. Gib ihm, da schau. Hat sich schon. Nein, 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 da. Wird sonst so. Ja. Rotz rein, Haufen. Ah, was war denn das? Richtig sauer, weil du mir ganz Babys. Too many of them. Da müssen wir drauf schießen. Ah, schau her. Ich seh da nur Pro Gaming. Was anderes seh ich da nicht. Ich seh nur Immer dem kleinen Fetten da noch. Immer den kleinen Fetten verfolgen, das ist eine gute Idee. Oh, jetzt müssen wir wieder ganz oft schwingen, das wird super. Oh, bin ich da allein herennen, jetzt kommen mit Sicherheit gleich die ganzen. Easy, first try, bitch! Oh, ich bin net einmal gestorben. Was ist neu? Kann man da runnerfallen? Nein, da gehen wir nicht ins Loch. Nicht ins Loch, ey. Ausnahmsweise mal nicht ins Loch rein. Da ein Loch. Da ein Loch. Da in dem Websenloch ist ein Loch drin, ja. Wie kommen wir jetzt da rauf? Irgendwas müssen wir da. Irgendwas, warte mal. Was hat eben das zum Bedeuten? Das weiß ich nicht. Das hab ich noch nicht so ganz erörtert. Schieß mal da du drauf. Hat die Flaschen in den gelben Bereich rein. Was? Ja, aber da wenn. Ja, deswegen müssen wir die irgendwie runnerlassen. Die haben ja genau über die Websenlöcher und ich weiß aber nicht wie. Warte mal. Ah, da haben zwei, warte mal, gelbe Schleifen. Ah, ja, ja, hab schon verstanden. Aber was mir das bringt, hab ich nicht. Irgendwie muss man ja da drüber kommen. Was doch da? Kann ich ohne schießen? Ah, okay, da bleibt's hängen, das hab ich nicht. Geh wieder auf, da schieß auf das gelbe Klump. Ich hab's sauber eingeschlagen. Ah. Oh, these guys can't hurt us. But those can. Oh, oh, die anderen haben uns gehört. Ich tu's einschlaßen. Da. Da oben auf die Flasche. Warte, jetzt kommen wieder welche, hundertprozentig von irgendwo. Oh mein Gott, was ist denn das? Oh mein Gott, da ein Raketenwerfer! Ich schlag rein! Ich schlag rein! Ich schlag rein! Schieß auf sie! Au! Da müssen wir uns verstecken. So, damit du wieder auf die Welt kommst. Du, wir haben ja dieses Jahr schon Elden Ring Bosse umgehauen aufs erste Mal. Von so einer komischen Biene lass ich mich nicht killen. Ja, genau, du schießt einfach drauf. Du warst da nicht dabei. Wobei Elden Ring mit ihrer war mit Sicherheit auch mal gut. Was sagen da die Leute dazu? Oder das gute alte Dark Souls 3? Das wird super. Ich mag einmal lieber wieder. Ein Horrorspiel magst du spielen? Habt ihr das gehört, Leute? Musst jetzt du die Leute sagen, ob du im Horror-Oktober vielleicht mal Interesse an einem Horrorspiel hast. Horror-Oktober, oder was? Irgendwann, da müssen wir uns vielleicht einmal an einem Wochenende uns suchen, ja? Also, stimmt, weil dann. Also, du mir nicht umbringen, ja, wenn ich mal nicht treffen darf. Schieß mal auf die Alte. Ja, trifft mich, ey. Schieß mal auf die Alte jetzt. Schieß mal auf die Alte jetzt. Kommt mir das bloß so vor oder ist Birgerin leise? Ja, weil ich ihr noch 400 Mal sagen kann, sie soll ins Mikrofon einschmatzen, aber das interessiert sie nicht. Ja, wenn das Mikrofon so weit weg ist. Ja, dann muss man sich ja hinlehnen. Das ist ein zartes Stümpchen. Das ist stimmt, ein zartes Stümpchen ist krass. Ja, jetzt haben wir's geschafft. Gehen wir wieder auf und springen noch. Good with that match gun. Thanks, Cody. You too. Lauter. Keep up the sap. Keiner kann die hören. Was soll ich laut sagen? Sie möchte mal ein Horrorspiel spielen, hat sie gesagt. Und am Wochenende im Horror-Oktober vielleicht einmal, hat sie gesagt. Oh mein Gott, wie viele Donations haben wir überhaupt übersehen? Sunjes, wie im Urlaub. Pro Stream wird's immer blonder. Das stimmt, am Montag hast du noch mehr rote Haare gehabt. Kaibefi, Birger gnädelt, Birgerin zerpimmelt. Das ist richtig. Das trifft's auf den Punkt. Ja. Der Zirngibi, habe Dritterli, lang, lang ist's her, alter Grasbrunzer. Mister Zirngibi, aber ich erinnere mich. Bussi aufs Nussi. Herr Lutz, merci für die Mitgliedschaft. Heut die erste Stund Französisch und Italienisch im Schuljahr und erstmal mein Leben hinterfragt, wieso ich überhaupt nur in der Renzler hock, Tag für Tag. Ja, bleibst morgen einfach daheim. Schul ist nicht so wichtig. Kaibefi, was Retterboing und das Luftschiff geheißen? Was Retterboing? Von Chip und Chap hat doch das nicht Retterboing geheißen, ne? Marianne, du fischelst. Für die Bepanthen, falls ein Muck sein Chilisauce zweimal brennt hat. Noch nicht. Noch nicht. Aber ich glaub, das kann man als Wundgel benutzen, das desinfiziert. Und wenn einmal, hab ich da noch etwas? Ich glaub net. Ich glaub net. Merci, Leit, danke schön. Ah, müssen wir da oben das Ding durchspringen, hab ich gehört. Das hätten wir währenddessen schon einmal einschmieren können. Easy. Birgerin soll Visage spielen. Wie heißt das? Hab ich da mal gespielt? Mit dir? Das war Layers of Fear. Da kommt auch ein neuer Teil. Da bin ich auch nicht weit gekommen vor lauter Angst. Da kommt ein Remake von Layers of Fear. Vielleicht kommt das im Oktober, das kann man sich mal anschauen. Das tät ganz gut passen, glaub ich. They stole my camera! Oh, I hope it's still working. Kamera gestohlen. Drück auf E. Ich weiß nicht, was passiert. So were the squirrels running away from something? Ich hab ein Foto gemacht. Stimmt? Warum bist du da nicht? Jetzt, oder? Schau, ich weiß nicht. Wie im echten Leben. Wie im echten Leben. Erfolg freigeschaltet. Du hast schicke Pose freigeschaltet. Cool. Super, spielen wir weiter. Was ist das da? Auch noch. Quick, into positions. Oh, das ist Selbstauslöser. Machen wir miteinander ein Foto. Ich häng da rum. Hast gar nichts Lust. Oh, ich hab nichts Lustiges gemacht. Ja, ich bin ein Fettsack. Warte. The timer's going. Mach da was, ey. Ich sitz da oben. Ich bin total gechillt unten. Waren die Fotos? Da kommen tatsächlich die Fotos raus. Ja, die finden wir bestimmt immer wieder. Ah, schön, schön. Schauen wir's uns so. Jetzt hab ich gemeint, du nimmst das und schmeißt das einfach weg. Oh, das sind unsere neuen Fotos. Die alten Familienfotos sind scheiße. Schmeißen wir da ohne. Easy. Ist da im YouTube-Chat eh nichts mehr los? Was ist denn mit dem YouTube-Chat? Wo sind die Leute? Well, look at that. Wunderschön. Da die also. Der Meierkoni, habe die Ehre, ihr beiden Birger und Birgerinnen und Hörer, das kann gut werden. Das kann gut werden, ja. Das wird nur gut. Das wird nur gut, ich verstehe die Frage nicht. Und langwierig für euch. Weil ich da nämlich fast rückwärts gehe und nicht vorwärts. Ja, sie wird einfach sterben. Fertig mit Fotos schauen. Laufen wir weiter. Wir haben nicht mehr so lang. Also, ein paar Meter müssen wir schon noch machen. Ein paar Meter machen wir, eh, wir weitergelaufen bin. Was, die haben alle unsere Fotos geklaut. Schau dir die an. Wie würdest du jetzt diese Arena, die da vor uns steht, einschätzen? Da muss ich kurz noch schnell, Ja, vermutlich kommt jetzt nochmal irgend so. Übrigens ist es einmal kurz an der Zeit, auf den Like-Button zum drücken. Da scrollst jetzt ein bissel obi, drückst auf den Daumen nach oben. Das freut mich nämlich, das freut sie nämlich und bringt dem Kanal was. Und das kostet noch nicht einmal was. Du Knicker der Huren. Wem redst denn du? Die Leute. Ich weiß nicht, uns schauen 1100 Leute zu, mit wem redst du? Ich weiß nicht. Ich hab sogar, dass da hinten jemand steht. Mit dem Günther. Sagst du? Mit dem Günther red ich halt. Springen wir runter jetzt da. Oh, oh, Bosskampf, oh, oh. Oh mein Gott, wie soll denn das laufen? They're bringing out the big guns now. Oh mein Gott. Ich brauch den Big Gun. Alter, was ist das? Schieß ein! Vollgas einballern! Frau, schieß ein! Au! Nein, was tust du? Frau, schieß ein, Alter! Ja! Alter, easy. They call me the Oh, da kommen mehr, da kommen mehr, da kommen mehr. Oh mein Gott, es kommen zwei! 100! 200! Schieß ein! How do you like that? Schieß ein! Oh, einer da? Nein. Da ist noch einer. Leave us alone, pest! Schieß ein. Oh. Einschießen, einschießen, einschießen. Oh. Ja, ja, ich versuch nicht zum Sterben. Dann schaffen wir's. Bleib einfach stehen. Geh nicht weg. Oh, die rennen aber ganz schön schnell. Easy. Haben wir noch mehr einen Batzen. Oh. Ey, die fahren mit einem Hammer. Easy. Oh, das ist aber auch gar nicht so einfach, denen auszuweichen. Ah, ja, okay. Ja, wenn man denkt, dann Das sieht man schon, wenn sie die angreifen. Schieß rein jetzt da! Und mehr gelbe Kugeln kann ich nicht mehr einschießen. Ja, easy. Ins Feuerwerk. Oh, das ist immer noch Hammer. Hey, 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 tut's denn jetzt? Ah, was tut's denn? Ah, was passiert denn da? Oh, jetzt müssen wir rutschen. Da müssen wir rutschen. Wie? Weiß ich nicht. So, ich schieß mal und rutschen und schießen müssen wir. Oh mein Gott. Alle! Oh mein Gott, da ist eine Mauer, Mauer. Ja, das ist wichtig. Ich versuch sofort zum Schießen, wie ich kann. Ich versuch sofort zum Schießen, wie ich kann. Schieß mich, ja! Ah, da werden wir einfach sterben, wenn du nicht schießt. Ich schieß. Ich weiß aber nicht, wo du hinschießt. Ja, nicht. Oh mein Gott. Jetzt sterben wir. Nein, wir sterben nicht! Ja, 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 ja. Man kann ja vorbeirutschen. Gott sei Dank. Ah! Links, rechts, links. Schiss, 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 schiss. Ah! Unangenehm, unangenehm. Du musst schon warten, bis da gelbe Sachen fahren, sonst bringt das Schießen nix. Wie sollst du dann schießen? Ah, schieß, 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 schieß. Nein, schieß nicht. Wo landet jetzt? Oh, das war knapp. Jetzt hast du aber ganz schön Zeit lassen. Schieß eben! Nein, mitten rein. Boah! Das war jetzt aber eine große Explosion. Sind mehrere Bosskämpfe in einem? Schweden! Wo ist denn eigentlich die Pumpgun, wenn man sie mal braucht? Das ist der Hammer. Möchtest du mit dem Hammer da schlagen? Ein Bienenschwarm, mi währenddessen uns der Bienenschwarm verfolgt. Ja, super. What? Sicher sehr produktiv. Oh, come on, May. We can't swim in this. Oh. We're going by boat. Help me out. What? By boat? This is a boat? All right, come on. Ich weiß, wer mindestens 14 Mal der sauft. Du. Du andauernd. All right. Don't we need, like, oars or something? We don't need oars, Cody. We've got an engine. We do? Where? It's in your hand. What? Ja. Not just a wooden face, May. Bin der Antrieb. Oh, yeah, very funny. Aua. All right. Außenborder. Hey, it works! Woo! Muss ich das jetzt wirklich machen, oder was? Ist doch. Woohoo! All guns should be as handy as this. Unser Leben am Boot. Kannst du dich noch erinnern, wie wir das letzte Mal gebodelt haben? So you're an engineer. You know about gadgets. Nur du. Nature. Ich muss wahrscheinlich links. That's not really helping us. Oh, das wird nicht einfach. There are more larvae from up above. Du musst auf die Dinger schießen. Du musst auf die goldenen Dinger. Ja, genau. Ah, passt. Ja. Oh ja, das ist wieder etwas da. Du, das linke weg. Nein, ich lenk einfach vorbei, ich bin Pro-Gamer. Ich bin Pro-Gamer, ich lenk einfach vorbei. Ich lenk da, wo keine sind. Crap, they pack a punch. War halt nicht, schieß halt einfach schneller. Ja, aber ich seh gar nicht, ob du links oder rechts. Schieß halt einfach alle weg, wir waren das. Ich seh gar die alle gar nicht. Ich bin ja blind da. Ja. Du hast viel Nachladezeit, also lass dir ein bisschen Zeit mit dem Schießen. Current's against us. We'll make it through. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon, ich mach uns nichts außen. Ja. Siehst du? Siehst du? Jetzt mal. Hopp. Oh, rechts, rechts ist ein Ding. Sehr schön. Sehr schön. Oh. Siehst du die Dinger da unten? Ja. Aye, aye, Cap. Ah, ja, das wollte ich nicht. Das wollte ich nicht. Jetzt scheppert's schon wieder so krass. Ah, nein, nein. Geht schon, fehlt sich am nix. Fehlt sich am nix. Da kommt der Crocodile. Im Baum drin, ich Depp. Wahrscheinlich kommt ein Krokodil im Baum drin. Nein! Oh mein Gott! Yeah? But what are they doing? Sollen wir weiter außen bohren? Haben bestimmt einen Strudel. Ziel einmal schon mal. Hier einen Strudel machen. Ja, ziel einmal schon vorsorglich drauf. Ich mein tatsächlich ein Tornadostrudel. Hands on deck. We've got a storm coming. Ein Sturm zieht auf. Ohne Picker. Was, wie? Da pickt jetzt nix an, ich fahr einfach vorbei. Ist doch nix. Wieso sollten in einem Tornado Harz kleben? Hat ja in Wirklichkeit nur nicht. Bist du lieber. Drawing us in. Oh. Get to the boat. Back to the boat? Wie geht das? Nächst Boot leider net. Ah, wie soll das gehen? Ich seh ja kein Boot net. Was ist das denn für ein Blödsinn? Wo müssen wir hin? Schieß einfach auf die, nein, andere Richtung. Andere, komplett andere Richtung. Schieß auf die Dinger da, ja. Nein, der erwischt uns jetzt net. Der erwischt uns jetzt einfach wieder richtig. Ich hab keine Ahnung. Hammer mir von da kemmen oder wo hammer mir kemmen? Ich seh nix! Von wo hammer mir kemmen? Müssen mir da hinkriegen? Oh, jetzt hammer wieder da hinten. Wahrscheinlich hammer von da kemmen, aber es hilft eh net. Nein. Das hilft eh net. Nein, da hammer net kemmen. Geht schon, geht schon. Vollgas, Vollgas. Oh, der erwischt. Der erwischt uns net. Der erwischt uns net! Gott, zieh schon mal nach rechts. Careful now, Cody. Ah, und Gas. Easy. Finsternis. Instant. Wieder einen Abschnitt geschafft. Gadoosh. Das kann doch net. Gadoosh! Oh Gott, was kommt? Quallen im Baum, ja, das macht Sinn. Also, der kriegt Deadly beauty. Stimmt. Hammer nur weit weg davon. Jellyfish can be lethal. We better get moving. Look, the light. Let's go. Was geschafft? Außenbord. Ja, Außenbord. Ich tu schon mit. Ja, ich wollt grad sagen, ziel schon mal in die Richtung. Weiß ich selber schon mit. Ziel schon mal in die Richtung. Straight ahead. Aye, aye, Captain. Ja, aussteigen. Obelisk. Ah, tu mir Öl rein. Ah, oh. Let there be light. Oh, was liegt da am Boden? Und? Schon auch, ja. Bund. Das ist ein Bund. Oh, jetzt müssen wir auf die Quallen springen. Das wird super. Oh, ist das schön gemacht. Hat ein bissel Ori and the Will of the Wisps Vibes, muss ich sagen. Uh, das war ein gutes Spiel. Das hab ich offstream gespielt, aber Ori, die, ja, ich kenn auch. Der Ori is the Cube. Gute Geschichte. Gute Geschichte. Aber traurig, oder? In den ersten 6 Minuten fangst du fast das Trenzen an, ja. Wer hat Ori and the Will of the Wisps gespielt? Ab in den Chat. Was? Was? Aus Versehen? Boah, jetzt dachte ich kurz, das. Wow. Boah, Schwammerl! Geil is man. Ease pease, lemon squeeze. Warum haben die, da sind Höhlenmalereien der Eichhörnchen. Ich weiß nicht. Lauf halt einfach einmal geradeaus. Also Höhlenmalereien der Eichhörnchen. Ich glaub, die haben LSD gefunden, wenn's mich fragst. Ja, die haben die Schwammerl gegessen. Die haben die Schwammerl gefressen, ja. Dann muss der andere im Stream spielen. Du meinst Ori and, fuck, wie heißt das zweite? Nicht Will and the Wisps. Oh, fuck, ich weiß nicht, wie das zweite heißt. Hab ich aber auch gespielt. Beide Ori-Spiele hab ich gespielt. Sind beide super. Und teilweise And the Blind Forest, richtig. Ich mein, da hängt sogar ein Poster davon. Ich Volldepp, ich hätt einfach lesen können, aber da, der Schrankel davor, ich kann's nicht lesen. Ach, da sind die Stifte. Was ist das? Der Glow 2000. In grün und pink. Da müssen wir anziehen. Ah, so schön. So schön schon. Da müssen wir runterspringen. So schön. Da müssen wir runter. Echt? Ui. Ui. Können wir jetzt da runterspringen? Geht schon, easy peasy. Was ist das jetzt? Ah, was ist das? Galaxie. Du bist eingezogen. Da musst du mit Leertaste. Mit Leertaste musst du dann, ja genau, dann kannst du da hinlenken. Verrückter Scheiß. Ja, bei dir halt mit was anderem. Jetzt sind wir da. Oh, und in das nächste einelinken. Also, das is verrückt. Hat jetzt net so. Mir haben einen Zauberbaum im Garten. Anscheinend. Hey. Und da. Auch net. Hauptsache net sehen. Wo das Sauber, zwei. Du siehst doch selber, dass du da meilenweit drüber fliegst. Also, das Ding war net einmal im Bildschirm. Aber net da, das da hin. Ja, da zu dem. Ja, jetzt gradaus, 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 gradaus. Du, dann bin ich immer drunter. Ja, Wahnsinn mit dir. Ja, Wahnsinn mit dir. Ja, Wahnsinn. Bist du, wollen wir immer springen, oder? Ah, einmal springen und dann fliegt er von selber langsam hin. Dann richtet die Kamera aus und lenkt drauf. Und dann stirb ich fast. Aber ich bin halt das auch net gewohnt mit der Kameraführung mit dem rechten Stick. Easy. Sind wir schon da. Ich hoffe halt, dass wir das jetzt noch ganz furchtbar oft machen müssen, wirklich. Hab ich das Gefühl. Da, eine ins Loch. Ah. Eine ins Loch! Sind wir schon da? Was schwimmt denn da umeinander? Da ist der Krokodil. Hey, big fella! Ist. Hat ein bisschen Subnautica. Jetzt bin ich einfach gestorben. Ja, ich häng immer noch in einem Baum. Bin ich auf dem Fisch drauf. Was ist jetzt das? Der Geisterwaller im Baum drin. Der Baumgeist. Ich weiß jetzt auch nicht. Das ist eine Motte. Schauen so Motten aus? Nein, aber nicht in den Baum drin. Der Ghost Leviathan, der Sprengi hat recht, aber du weißt nicht, was das ist. Subnautica müsste. Tassellophobia. Jetzt bin ich. Oh, man muss sich da bewegen, scheiße. Ja, ich bin auch. Der möchte uns runterhauen, das ist aber kein netter Geisterfisch. Der macht doch da Kurven. Der macht da einfach Kurven. Der bringt uns raus. Wo haben wir? Wo zum, ich glaub, mir haben die Schwammerl gefressen, wenn du mich fragst. Jetzt schwimmt er auf dem Rücken, der Creepy. Ja. Hallo! Oder vielleicht schwimmt er jetzt gerade, also der schwimmt schon die ganze Zeit so im Rücken. Oder auch noch viel mehr schon hin. Wo ist oben? Oh, ich hab nicht aufgepasst. Ich hab mir den Fischi angeschaut. Ja, wenn ich Fischi angeschaut hab. Jetzt lass mich, das zählt nicht als Topf. Ich seh gar keinen Topf. Ui, schau, ui, Batz. Is the plan to swim right through that wall? No. No, hang on! Ja, hat er ein bisschen was vom Deathwing gehabt. Mister Pateke, da hast du absolut recht. Wer ist der Deathwing? Ja. Hätte mich gewundert. Deadpool. You know, Deadpool, I am getting really tired of falling. Well, be grateful you're in good shape. Jetzt wär's dann an der Zeit einmal für den Endboss. Für den letzten. I meant good shape in this world. Damals noch. Noch mehr Endboss. I see. So you're saying I'm in bad shape in my real body? Was meint der jetzt, der Endboss gewesen, der Geisterfisch? May, I am made of clay. Could you run, jump and fall like this in your real body? No. Exactly. So, enjoy it while it lasts. Yeah. Okay. Recht hat, hat's recht. Ja, die hat. Oh, wir haben immer noch nicht fertig. Ach so, die hat immer recht. Ich verstehe. Was ist das da? Tempelstempel. Tempelstempel. Tempelstempel! May, look! A shooting range. Ich meine, das werde ich genauer beobachten. Hey, May, come here! Was denn du? Ja, hin und her fahren. Einfach im Kreis fahren. Ja. Geh mal an den Schussapparat da. Ui. Zielen, halten, Waffe aufladen. Ready. Ich weiß aber nicht, was wir da müssen. Get ready to lose. I'm aiming to win. So am I. Da müssen. Race this plunger. I know how to handle a plunger. Ah, tatsächlich. Müssen wir auf so Zielscheiben schießen. Du, wenn du auf dem Schussknopf oben bleibst, dann fliegt er weiter. I'm trigger happy. Oh, rubbish! Das ist ja voll der Kack, wenn das über zu dir umgeht, dann wenn ich drauf hab. Smoking gun. Das hat noch nichts zu tun. Watch and learn. Yes! Die Zielscheiben musst schießen. Auf jede. Auf so viel, so schnell wie du kannst. Wir sind immer auf die mittlere. Ui. Nice! Ich habe das Gefühl, da steht's. All 16 zu 0. Almost. Ja, Mann. Okay. Ich hab immer nur die mittlere. Hilft eh net. Was soll ich machen? Hey, man. I'm a sharpshooter. Shooting plungers doesn't require precision. Ja, gehn mer lieber weiter, das hat keiner gesehen. Okay, tschüss. So, von wo haben mer eigentlich gekommen und wo müssen mer hin? Und so viel, Leute, so viel zu Controller-Aim gegen Tastatur. Mister Simato, du hast absolut recht. Ja, ich bin aber auch. Nein, alle Controller haben. Die einen Shooter spielen. Ja, der hat andere Sticks. Dem komm ich besser klar. Da hast du besseres Aim. Ja. Da schaust du dann nicht bloß die mittlere Zielscheibe an. Lauf mir noch jetzt. Besser klar mit dem Lauf mir noch jetzt. Lauf ihm noch jetzt, dem fetten kleinen Batzen da vorne. Genau in die andere. Das zählt nicht. Ich schieß den gelben Batzen ins Gesicht. Gib mir den gelben Batzen. That looks like an elevator over there. We have to cross over. Yeah. Wir haben schon wieder einen Lift. Schon wieder die komischen blauen Dinger da. That's a deep pit. So, jetzt weiß ich nicht. Fliegt die ganze Zeit umeinander. Was soll das? Weiß ich nicht. Ja, müssen wir beide wahrscheinlich einmal in den blauen Batz rein. Rein in den blauen Batz! Dann da umspringen. Auf die Plattform. Haben wir schon da? Nicht. Aber grad. Gott, ja, ich seh. Oh, Bosskampf, Bosskampf. Where are we going? Also irgendwas auf alle Fälle. One way out. Was müssen wir jetzt tun? They're back with their crazy saws. Ah, ja, ja. Kann ja gar nichts tun. Das wird unmöglich. Das wird unmöglich. Muss man da einfach nur ausweichen? Ja, ja, einfach auf die Seite gehen. Ja. Hat ein bisschen was von WoW Boss Movements. Ah, wir sind gelaufen. Ah, ich überleb schon, dann kannst du so oft sterben, wie du magst. Und Leute, du bleib einfach stehen, ist eh wurscht. Bleib einfach stehen, ist eh wurscht. Das ist der Pizzaschneider. Da hab ich wahrscheinlich noch bessere Chancen, dass ich nicht so stieb, wenn ich einfach stehen bleib. Oh, was ist jetzt wieder? Müssen wir wieder auf Websen schießen? Yeah, I can see it. Let's clean up these stragglers. Ah, geht doch. Gut, okay. Ja, ja, ja. Die sind aber wieder runtergefallen. Da unten ist. Die hängt jetzt da. Jetzt hat es einfach so zerrissen. Spaß. Nimm mich. Nimm mich. Jetzt ist es noch weiter auf. Was ist jetzt mit dem Websennest? Ich mein, das müssen wir anzünden, dann ist das auch mal erledigt. Au, jetzt wack. Au, jetzt wack. Schaut noch einer Websen-Arena aus. Oh, whoa. Websen-Arena. What is this place? I don't know, but they look pretty angry. Angry. Yeah, they do. Don't be angry. Oh mein. Der Hirsch. Der läuft direkt auf uns zu, da bin ich mir ziemlich sicher. Ich glaub schon. I'm not sure. Was ist das für ein Käfer? Chat. Ich sag, es ist ein Hirschkäfer. Irgendwer sagt, da ist ein Hirschkäfer. Wo laufst du? Ich glaub nicht, dass das was bringt. Warum laufst du nirgends hin? Oh! Ja, der macht so ein gelbes Ding. Ja, ja. Du musst da, am Boden ist so ein Gitter. Jetzt hab ich schon wieder auf deine Mannschaft. Was ist hier los? Am Boden ist so ein Arcus shell is too strong. Geh weg jetzt da. Du musst auf dem Boden die gelben Dinger einschießen. Und springen, wenn er das macht. Springen, wenn er das macht. Schieß halt in die gelben Dinger am Boden ein. Ich bin mit Springer und weglaufen. So wie zu dir, mich geschaut und hab's auch verkackt. Schieß halt bitte jetzt in die gelben Dinger ein. Ja, wenn der dauernd irgendwas tut, ich flipp aus. Schieß jetzt bitte in diese gelben Dinger am Boden. Klo. Ach, da müssen mer zwoimal eineschießen. Super. Na, Moment einmal. Moment einmal. Die müssen mer da einlocken und dann musst schießen. Geh mer da auf das gelbe Ding her. Ich hab ihn eingelockt. Bin mir nicht hundertprozentig sicher, was wir da tun. Schieß, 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 ja. Weit weg wahrscheinlich. Oder wenn er durchlauft, dann musst schießen. Jetzt pass auf. Oh Gott, das schaffst du nicht. Oh mein Gott, das wird ein Ding der Unmöglichkeit für die. Jetzt lauft er auf die, vergiss. Und bevor er auf die zulauft, schießt in das Ding ein. Oh Gott. Vergiss. So, Controller her. So, Controller her. Wie schießt man überhaupt? Mit rechts rum. Da. Lauf weg. Wenn er auf die. Das hast du nicht verstanden, ne? Das hast du einfach nicht verstanden. So, wenn ich aufpasst, tut sie fix. Gut, gut, das müssen wir. Wenn er durchlauft, muss das machen. What about these pits, Cody? Chargt er mich wieder an. Gib mir den Controller. Controller. Fuck. Es muss schneller gehen, Frau! Charge die. Controller. Warte, ich muss. Controller! Aber doch noch hupfen! Oh shit! Oh. Ja, du hast doch nicht einmal in so ein gelbes Ding eingeschossen, du brauchst nicht schwatzen! Nein. Mein Gott, ist der also. Du hast überhaupt keine Chance. Also überhaupt gar keine. Probier, jetzt chargt er auf die. Jetzt stellst du dich so in den Weg ein, dass er durch so ein gelbes Ding lauft. Ja. Das vergessen. Der Boss hat 4 Stunden dauern, wenn. Jetzt ziel auf das gelbe Ding vor dir. Wenn er da ist, schieß. Ja! Himmel, Vater! Du stresst mich immer so, dass ich gar nicht mich konzentrieren kann auf was ich eigentlich tun muss. Hab ich schon verstanden. Ja! Applaus in den Chat, wer nicht mitmacht, ist ein Spacko. I'm just a beetle. Er ist nur ein Käfer. Oder hat's kurze Arme? If you're happy and you know it, clap your arms. Oh. I fight for anyone who pays me for food and shelter. What food? Das ist auch nur Arme. Worms, slugs, larvae? No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid in nectar. Oh, okay. Well, Er wird in Nektar you know, the bezahlt. queen, she has all the nectar. So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want. I can? Yes, you can have it all. Oh, yummy. Jetzt haben wir einen super besten Freund, den What are we waiting for? Come on, jump on. Boah, leck, jetzt fahren wir mit dem mit. Lass mich reiten! Jawohl! Los geht's! Let's get going, May. Oh mein Gott, ich muss lenken. Du lenkst. Und du musst zielen. Make it jump, Cody! Super. Auf die blaue, auf die Fassel, auf die Fassel musst zielen. Auf die Fassel musst zielen. Auf die Fassel musst zielen. Auf die Fassel. Shoot them! Kill them, May! Da werden mer einfach sterben. Ich weiß, schieß halt emol! Na, schieß halt wenigstens emol, druck halt wenigstens irgendwas. Was ist los wieder einmal? Was setzt mir denn so viel Panik? Ja, was, du tust einfach gar nix! Was tust du? Ja, ich schieß. Wo schießt du hin? Muss ich nicht. Auf die blaue Fassel und auf die komischen fliegenden Dinger, die da kommen. Ja! Haben wir noch 2 Striche Leben, das schaffen wir noch. Was ist denn mit denen? Warte mal, die blaue Fassel muss ich machen. Oh Gott, da habt ihr mich anschreien, gell? Ja, aber ich seh, ich hab kein Tasten. Und ich muss ja da drüber springen, das muss ich mir jemand sagen. Das musst du wegschießen. Ja! Jetzt sind wir beieinander. Wunderbar! Schieß halt dann einmal! Du brauchst nicht schießen, da muss ich springen. Schrei mich nicht immer so an! Der Wahnsinn! Schieß halt! Jetzt schieß! Ja! Schieß mich! Ja! Schieß mich! Ja! Ja Gott. Wieso? Wieso? Das versteh ich auch nicht. Ich hab ungefähr viermal auf Leertasten gedrückt. Was ist das? Nektar! Er kriegt den ganzen Nektar. This is Sparta! This is Sparta. Ich tu's weg. Jawohl, weg, tu's weg. Ja, immer schön rechts daneben zielen und dann erst schießen. Ich kann doch nicht auf Leertasten drücken, wie oft soll ich denn da noch drücken? Was ist für eine Behinderung? Drück halt vorher mal. Vielleicht musst du fliegen. Kann ich fliegen? Kann ich fliegen? Kann ich fliegen, glaub ich. Oder druck ich auch an der Kanten, druck ich, wann man halt springen soll. Ja. So, jetzt auf einmal geht's. Das ist interessant. Oh mein Gott, was ist das? Der kommt da. Muss es weg da! Muss es weg! Oder war das Zwischenlaufen? Ah, das war die richtige. Was? Verrückter Scheiß. Hey, you better not get us killed if you want that nectar. Jetzt darfst du schießen. No! Still no! Nice. Shoot them! Nice one, May! Nicht mit dem Schluck, die fallen hundertprozentig runter, wenn ich drunter lauf. Da han Flieger, die Viecher. Oh, das will ich nicht. Autschen. Schon, haben wir gleich da. Ich seh einen Haufen Websen. Ich seh einen Haufen Websen, seh ich. Oh mein Gott, was passiert denn jetzt? Oh, er kann fliegen. Du schaffst das, Fettsack. Denn die werfen Bomben auf uns. Oh mein Gott, wir stürzen ab. Oh, come on, come on, come on, come on. Was passiert denn da jetzt? Gott, das wird. Na! Oh, no. Na! Was ist mit dem Käfer? Oh mein Gott. Die Pflaster auf ihren Kugeln und die Schwärme kommen wahrscheinlich die ganze Zeit. Aber die ist ja gar nicht echt. We know you're not the real queen. Yeah, you're a robot. You're a robot. I'm the Supreme Wasp Queen. Endboss, 10 Minuten vor Schluss. Genau richtig. Ich weiß nicht, was wir jetzt tun müssen, aber wahrscheinlich erst mal auf die Dings schießen. Auf die Websenschwärme. Wie viele Websenschwärme haben wir? Ah, easy. So, also, ja, siehst du die? Ich schmier, weich du mir aus. Schießen. Schießen ist auch gut. Schießen ist gut. Egal auf was, auf irgendeinen gelben Batzen, auf. Genau, und jetzt auf die Webs. Die große. Ja, ja, genau so. Genau so. Immer wenn du da hinschaust, hab ich so gelbe Dinge. Immer. Achtung, Hammer. Ah, sehr schön, sehr schön. Sehr schön. Ah, sehr schön. Und gleich nochmal. Und gleich nochmal. Und gleich nochmal auf Webs. Ah, sehr schön. Phase 2. Oh, jetzt müssen wir rutschen. Jetzt müssen wir rutschen. Oh mein Gott, was tut das? Geh mit, geh mit, geh mit, mit mir. Links, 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 da her. Da, ja, lutsch. Schmier sie ei. Ich weiß net wo, vielleicht kann ich in den Arsch eischießen. Ich weiß, hinten am Arsch is so ein rotes X, hast du gesehen? Da, das hab ich jetzt net gesehen. Das hab ich jetzt leider Gottes net gesehen. Ja, passt, da fahren wir jetzt nochmal vorbei. Tät ich vorschlagen. Was, du musst nochmal zurückfahren. Ah, vorne auf der Plattform, nur wenn's das Feuer macht, müssen wir da hinten halt. Ach, die hat ein Schutzschädel jetzt vor sich. Wo ist denn jetzt? Was passiert denn da? Jetzt kommt der Airstrike! Ah, die werfen jetzt Bienenbomben! Da müssen wir springen. Ja, super. Ja, toll! Ey, ich hasse dich. Oh mein Gott. Ja, das ist, okay, das ist asozial gemacht. Da sieht man ganz viel vorbei, sieht man da. Kriegen wir schon. Ich weiß aber grad nicht, wie man sie wehren kann, verstehe ich grad nicht ganz. Verstehe nicht ganz, wie man sie wehren kann. Oh Gott. Jetzt sterben sie, jetzt sind wir hin. Ist wieder da. Okay, jetzt geht's weiter. Einfach auf alles Gelbe schießen, bitteschön. Alles, was du findest. Okay. Wir müssen mal rundrum fahren. Wir müssen mal rundrum fahren. Links vorbeifahren. Ich schieße ihr auf den Arsch. Pick ihr Sachen hin. Einer nur fahren. Sie dreht sich mit einem von uns mit. Das. Ey, ich kann dir das nicht erklären so schnell. Ich weiß schon, wie er geht, aber wie soll ich's denn erklären? Oh, ich kann halt nicht schießen, du musst das Schädel wegschießen, dann kann ich rundrum fahren, dann kann ich das gelbe Zeug auf den Arsch picken, dann musst du rundrum fahren und hinten hinschießen. Ja. Ah. Fahr nochmal, du musst rundrum fahren. Schatzel, hörst du mir zu? Ich muss rundrum. Ja, und das Schädel wegschießen und dann ihr in den Arsch schießen, wo das gelbe Zeug ist. Da, das, ja, genau so. Und jetzt fahr ich das Schädel, das mich da die ganze Zeit verfolgt. Da, das, wo 1000 gelbe, ja. Und jetzt rundum fahren. Jetzt geht's nicht mehr. Also kann ich jetzt nicht mehr rundum fahren. Jetzt geht's wieder scheiße. Und das muss jetzt schneller gehen. Das muss halt einfach zwei, drei Mal passieren, ansonsten. Alter, wieso kommt da ein Schar? Was ist das wieder für eine Behinderung da? Ich bin tot. Nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben. Ja. Na. Hast du das jetzt verstanden, diese Runde? Da ist immer ein Schultel aus Bienen. Da haben fünf. Ah, das fängt eh wieder an. So, schieß den Batzen Bienen weg. Schieß ihn weg. Schieß ihn bitte weg. Ich weiß nicht, wo du hinschießt, aber da ist so viel gelbes Zeug, der ganze Bildschirm ist voll. Du kannst nicht daneben schießen. Total nervös. So, jetzt kann ich da hinten das gelbe Zeug auf ihren Arsch draufpicken. Jetzt fährst du und schießt da. Jawohl, so kriegen wir's. So kriegen wir's. Was auch immer die jetzt da tun. Fahr, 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 fahr und schieß in den Arsch. Fahr und in den Arsch. Ja, nein. Oder auch nicht. Jetzt hast du das Schädel. Schieß halt ins Schädel rein, dann ist es weg. Dann überall so gelbe Punkte. Siehst du, oder? Ah, und jetzt fahr rundum und schieß in den Arsch rein. Ja, Entschuldigung. Es ist so geil. Es ist so geil. Du kannst schon schießen. Ich schau halt die ganze Zeit zu dir, deswegen stirb ich da noch nicht durch. Kann doch nicht schießen. Das gibt's nicht. Ich hab doch grad gesehen, dass du schießen kannst. Ja! Haben wir ihr Schaden gemacht? Haben wir's geschafft? Gut. So, jetzt schießt bitte das Schädel vorn weg, damit ich da durchschießen kann. Einfach, einfach, ja, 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 sehr schön. Jetzt pick ich ihr wieder was am Arsch und ins Gnack. Mir wurscht, wo du hinschießt, aber irgendwo schieß hin, bitte. Ah, fast, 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 fast. Schieß drauf. Ja! Easy! Und das machen wir jetzt die ganze Zeit. Jetzt schießt vorn wieder das Schädel weg. Ja. Ja, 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 ja. Einfach irgendwo in den gelben Batzen rein. Ja, bist du wieder aufgefallen. Irgendwo hinschießen einfach, da ist alles gelb. Das gibt's nicht, dass du da nicht triffst, das gibt's nicht. Irgendwo, ja, ja, und jetzt dreh ich wieder eine Runde und schieße wieder in den Arsch rein, jetzt drehst du eine Runde. Hinten rein, los, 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 los. Rundum schwinge und gib ihr. In den Arsch rein. Ja! Und jetzt, nachher siehst du das im Knack oben drüber. Siehst du das? Oh Gott, jetzt kommt der Scheiß wieder. Also das mit den Scharen ist wirklich verdammt. Das Letzte. Da ist wahrscheinlich einfach drüber springen das Allereinfachste. Oh Gott! Die werden voll schnell. Ja! Die werden schon aufhören. Ja, wenn so viel Ja, die hören schon wieder auf. Das ist schön. Ja, ich versuch nicht zum Sterben. Ich versuch nicht zum Sterben. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, wo wir die einlocken müssen, damit es draufgeht, damit es aufhört. Okay, geht schon. Ich glaub, das geht einfach. Hört schon auf. Immer bewegen, ins Schädel musst du reinschießen. Shit, das wär gut erwischt. Immer schön. Ah, genau. Jetzt fahr ich rundum, tu einen gelben Batzen hin, dann fährst du. Oben ins Kreuz müssen wir reinschießen. Fahr rundum, fahr rundum, fahr rundum. Und oben, oben, oben. Jetzt schau ich wieder zu dir um, ich Kruzifix. Ja, aber ich muss, weil. Ja! Nein, sie ist immer noch nicht hin! Jetzt müssen wir die ganze Zeit rundum fahren. Oh mein Gott. Holy cow, we really pissed her off. Ins Schädel reinschießen und in die Websen reinschießen. Immer alles gelb. Ah, gib ihm. Ich glaub, wir müssen mir ins Gesicht schießen, da jetzt einfach mal schätzen. Was ist denn mit denen? Erster, oh, da müssen wir springen. Da müssen wir springen. Die scheiß Kamera, Alter, ich kann halt da nirgends. Sobald ich auf die linke Maustaste drück, zielt das Ding von allein irgendwo hin. Also, ich seh grad nicht, wo wir hier Schaden machen, sag ich dir ganz ehrlich. Ja, genau, einfach mal im Binnen reingeschossen. Ich weiß nicht, wo wir hin. Down vielleicht, ne? Ja. Einfach reingeschossen. Ah, sehr schön. Da ins Schädel reingeschossen. Nein, wenn ich rechte Maustaste drück, dann fährt mein Fadenkreuz einfach nach rechts. Wie behindert ist das denn? Vielleicht auch die Ketten, was dran hängt. Nein, ich kann eh nicht anders. Du musst in das Schädel reinschießen, was da gelb ist. Probier. Was ist denn jetzt gewesen? Kann ich mal springen? So, jetzt nicht mehr rissen, weil ich zu dir um mich schaue, ist auch wieder das Gleiche. Ja. Ja, die Ketten, an der Ketten, was dran hängt, da musst du drauf schießen. Da, wo der gelbe Batzen an der Ketten dran ist. Ja. Hängt mittlerweile so viel gelbes Zeug da unten. Jetzt am Ketten ins Knack. Oder hast du eh schon drauf? Hast du schon drauf, passt schon. Ah, sehr schön. Viel hat's nimmer. Jetzt pass ich wieder nicht auf, Kruzifix. Kriegen wir den, kriegen wir den, kriegen wir! Ah! Noch mehr an Ketten. Was dran? Mein Gott! Es ist ein Geschiss, Alter! Ich kann halt nicht an die Ketten schießen, wenn die Bienen da hat mit den Schädel. Ah, ist was dran, ist was dran, ist was dran. Ja! Herrgott. Ketten, Ketten, Ketten. Ja? Kruzifix. Hätten auch Daumen sein können, die haben auch komisch gleich. Oh mein Gott! Das ist ein Hummel! Das ist ein Hummelbrumsel! She's actually really furry and sweet. Mein Gott, schau mal die Augen. No, no, no! I am the Wasp Queen! Oh, jetzt gibt's noch mehr Stress. I told you, see? It's a robot. Oh Gott, eine Maus. It's a stupid bumblebee! No, wait! It's a stupid bumblebee. Look, it's Nectar. She's kept nectar from us. Oh nein. Na, was is denn jetzt? Die arme Humselbrumsel! Ich mein, der Käfer is ach gestorben, da hat sich ach keiner interessiert dafür. Was is mit dem Käfer? Das war der Coolste! Die Humsel da verteidigt. Ah, schieß auf den Nektartank. Was das so is. Ja! Jetzt ballert rein. Boah, leck, was passiert? Ultra, ultra Explosionsszene. Wir haben eine Punktlandung, es ist Punkt 10. Das war der Boss. Da gib ich dir. Du wahrscheinlich nicht da und sagen, das ist nicht. So, es ist Viertel nach 9. Verdammt. Nothing to live for now. I'm no longer a wasp queen. What's the point if you can't be special? Aw. You are special. You are one of the noblest pollinators in nature. I am? Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed 90% of the human population. Without you guys, well, humans would just die. Stimmt. He's right. Really? So I am special? No! You're a traitor! Ah! Uh-oh. You two, why haven't you killed the traitor? Gang. She helped save us. Yeah, I'm special. Yeah, and all the wasps are coming. We don't need to kill her, do we? Huh? Oh, so you're on the same team now? Uh-oh. Shoot them all! Oh, oh. Okay, jetzt Depp. Ah, was ist denn die? Mit was schießen sie denn da eigentlich? Keine Ahnung. Aber gleich so aggro. Good luck. Okay, bye. Ja, Verräter! Once a traitor, forever a traitor! Over here. Bye bye. You drive. Boah, das ist doch eins zu eins aus dem Ding, aus Chip und Chap, das Flugding. It's not a station wagon. Der erinnert jetzt tatsächlich. Also Vollgas. Gas. Vielleicht haben die das Spiel gemacht. Ich glaub, das ist von denselben Machern wie das, was wir letztes Jahr gespielt haben, mit dem Gefängnisausbruch. I want air coverage. Code Nuts. Hunt them down. Code Nüsse. Go, go, go. Code Nuts. Oh mein Gott, was ist jetzt? Was passiert da? Oh Gott, du musst lenken, du musst schießen. Du weißt nicht, wo, du weißt nicht, wo. Oh mein Gott, shit, ja, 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 ja. Focus on flying. Oh mein Gott! Wir müssen auf den Baum flüchten! Crash into anything. Geht schon. Und wir haben einen Turbo Boost. Turbo Boost! Gib ihm! Fliegen wir rein! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah, Turbo Boost! Ah. Weißt du, was wir mit der... Ah, ich bin hochgeflogen. Aber mit WASD ist nicht. Oh mein Gott, was ist das? Turbo Boost! Da, schieß zusammen! Ah! Freilich haben wir mit dem gleichen Flieger, ich lenk, du schießt. Ah! Das hab ich jetzt überhaupt nicht kapiert. Ich hab auch gelenkt. Boah, jetzt kommen andere Eichhörnchen. Du sollst schauen und schießen und nicht mich anschauen. Selbst wenn ich schau, mach ich einen Schmarrn. Du sitzt in den Fischdosen drin, schieß. Völlig wurscht. Muss ich nur schießen? Go straight. Doch. Hä? Muss ich nur schießen? Du musst nur schießen, ich muss lenken und fliegen. Mach den Scheiß weg! Oh mein Gott. Just weg. Ah! Oh Gott, also lenken mit WASD ist mal wirklich das Letzte, gell? Ah! Und Turbo Boost. Gib ihm. Wohin? Fischbüchsen flach. In irgendeinem, da auf das Zeug da. Ich weiß nicht, was das bringt, aber. Oh mein Gott, was ist das alles? Das sind Luftminen! Ah! Ah, da in den, ja, ja, gut, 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 gut. Da flieg ich ein. Da weiß ich nicht. Oh Gott! Gott, ich mach mit Turbo Boost wieder. Ja, ich weiß nicht, auf was du schießt. Irgendwo blinkt was rot, ich weiß nicht, was es ist. Da kann ich jetzt nicht zu dir schauen. Du musst nach hinten schauen. Wir werden abgeschossen von hinten. Und von vorne auch. Nein, andere Richtung, andere Richtung. Oh Gott, dreh dich einfach im Kreis und schieß, keine Ahnung. Such einfach irgendwas. Ah. Die Turbo. Ah. Geht schon, nein, fahr nicht mit, fahr nicht mit, erschießen. Ah, passt. Jetzt ist aber nur mal schnell Achterbahn, oder? Fahren, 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 schießen. In die Mauer einschießen. Ja. Oh. Oh, da, da. Oh, ich seh unser Haus. Ich seh unser Haus. Oh, leck, es gibt en Karate-Chip, Mann. Oh mein Gott, jetzt hat er die Fischbüchsen abgedroschen. Was mit der? Weiß ich nicht, die hat er abgedroschen. Du musst gehen. Oh, oh. Can't wait to smash your wooden face. I can't wait to kick your furry ass. Jetzt muss ich schlägen. Was muss ich tun? Ich muss lenken. Ja! Hau ihn zusammen! Gib ihm! Cody, steer the plane! Kann ich irgendwas tun? Ich muss einfach nur fliegen. Oh, jetzt hat er den Ball geschlagen! Street Fighter! Das ist geil gemacht eigentlich. Ja, hast geil! Hau noch runter vom Bett! Jawohl! Ich hab drüber und hau runter. Wie cool, dass diese kleinen Einspieler und so sind. Das ist schon witzig. Oh, no, the wheel! Oh, hold on, Cody! I'm trying! Oh, I'm losing my grip! I'm here! Jetzt fällt alles auseinander. Und mir segelt man in das Ding rein. Ein Abfluss. Ja. Wo muss ich jetzt wieder lenken? Ah, wir müssen beide lenken. Ja, ich hab mir's vorher schon. Links, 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 links. Und in die Mitte. Ein bisschen rechts, ein bisschen rechts. Und jetzt in die Mitte. Ah, stabil. Leicht links. Ah, wieder links, wieder links, wieder links. Links. Oh Gott! Oh. Ah, man kann ja mal anfangen. Ah, links. Au. Think the squirrels will be mad about the plane? Well, they shouldn't have stolen from us in the first place. Ah. I'll never look at a squirrel the same way again. Ah, au. Ja. Wir haben ja nichts wie ein Leben, sondern jetzt haben wir einfach beide in die falsche Richtung gegangen. Du willst links vorbei, ich wollt rechts vorbei. Da, jetzt wieder. Gehen wir jetzt endlich heim? Links, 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 links. Ah, jetzt sind wir hin. Jetzt haben wir frontal in den Zaun eingeflogen. Was meinst du, was passiert? Wer fliegt? Wir fliegen wir beide. Wir hängen da so an so einem Kleiderbügel dran und wir müssen das Gewicht so verlagern, dass wir halt. Links, links, links. Ah! Rechts. Ah, ja, heim zu. Da gradaus. Hey, da ist der Schuppen. Jetzt müssen wir, ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ja, da rein. Ja, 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 mit links, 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 links. Rechts. Oh mein Gott. Links. Rechts. Wieder gradaus. Ah. Fenster. Ja, da ins Fenster einfliegen. Ah. Haben wir jetzt endlich bald einmal da. Dann geht's quasi in der Bude weiter. Mummy. Oh. Oh. Look who I found, Moon Baboon. Affstronaut? Geile. Da ist Affstronaut gestanden. Geiler Name. Do you have that headache again? Okay. I won't bother you. But when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again. Moon Baboon. Der Moon Baboon. Der Moon Baboon ist wirklich stark. We haven't played with them in a long time. Ich möcht sofort einen Moon Baboon. I talked to Dad. Hashtag Moon Baboon. Ja, das ist richtig. He wants you two to become friends again. Just wanted you to know. Kind schaut so komisch aus, ich kann mir nicht helfen. Gib ihr nur zwei, drei strenge Winter, das wird schon. Warum stellen sie Kerzen einfach mitten auf den Glastisch? Kerze. Die Cutscene schauen wir uns noch. Am Schluss. Nächste. Ja. Leichte, du. Jetzt hier, schau weiter. Moon Baboon! Oh, du kannst ja Moon Baboon nicht so ins Weg hinterhauen. Dann nicht mit ihm. Da fliegen sie rein, schau hin. Und sie fliegen daneben. Oh, oh. Da nicht. Oh, Gott sei Dank. Genau. Oh. That is the last time I'm flying by the seat of your pants. Oh, ha ha, you're a real comedian, you know that? Oh, thank you. Look, there she is. Oh, I miss her. Do you think she's okay? Well, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened. Thank goodness. Let's go talk to her. Yeah, but we should be careful. Der Astronaut, die is a schini Übersetzung. Are you saying I'm too harsh with her? No, no, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've turned into a couple of dolls, remember? Of course I remember. Hey, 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 hey. Are you really ready to talk to Rose? Why not? She's our daughter. Das Spiel is gut gemacht. Das is ja für Koopspiel is einfach cool. Of course we can. Da is koi Level dem anderen gleich, koi Spielmechanik der anderen gleich. Das is echt witzig gemacht. Haben sie sich was denkt. Wait. Da haben sie sich schon was denkt dabei. I think that he is. And are we gonna let him? No! Wait! What if we can't make Rose cry? What? We have to, or we'll be stuck like this forever. But she hardly ever cries. Yeah, I know. Look, we'll figure something out, okay? We really need those tears. And the bigger, the better. Okay. Okay. Auf alle Fälle haben wir jetzt im Haus drin. Aber weißt, was ich dir sag? Schluss jetzt! Hau ab! Vorbei! Hau ab! Ich hab überhaupt keinen Bock mehr jetzt mit dir. Dauernd stirbst du. Weißt überhaupt nicht, wo rechts und links ist. Kannst nicht springen. Kannst nicht fliegen. Okay, tschüss dann. Habe die Ehre, pfiat eich, schön war's, bis zum nächsten Mal. Weiß ich nicht, was wir tun. Das kannst du dann aussuchen. Irgendwann frage ich dich einfach einmal und dann kannst du aussuchen, ob wir das spielen oder ein Horrorspiel. Das müssen wir schon fertig spielen. Weißt schon noch, wie lange das noch dauert? Nein. Ja, ich schon. Aber wir haben ja schon im Haus. Ja, brutal weit haben wir schon. Nein, haben wir nicht. So viel sag ich da dazu. Okay, bye. Meine sehr verehrten Damen und Herren, verabschieden Sie die Birgerin, sonst gibt's eine auf die Nuss. Okay, bye. So. Schluss. Ich sag das, wie es ist. Ich sag dir auch ganz ehrlich, wie es ist. Heut wird gnadenlos um, es ist eh schon wieder Viertel nach 12. Gnadenlos um 12 wird Schluss gemacht, weil ich mir gedacht hab, sie ist eigentlich fertig, sie lässt es bloß nicht angehen und darf's niemals zugeben. Aber ich geb's zu, ich bin müde wie die Hölle. Ich sag das, wie es ist. Ich bin heut nur umeinander gelegen, ich bin total im Eimer, ich hab keinen Bock mehr jetzt. Gell, Büffel Sepp? Schluss jetzt! Jetzt pass auf, machen wir noch schnell die Kamera so, wie es gehört. Und dann ist. Wieder. Da. Da haben wir. Ah, jetzt können wir uns noch schnell ein bisschen unterhalten. Wie schaut denn der Death Counter aus? Den müssen wir noch schnell mal. Plus, wie viel muss ich denn draufhauen? Gib mal Death 203. Wie viel? Hab ich 12 gesagt? Ich hab mich verschmatzt, ich bin ein Behinderter heut. Gestern zu viel reingefressen, bissel schon, ja. Allgemein, unendlich, unendlich lang unterwegs, unendlich lang noch wach gewesen und nicht gescheit geschlafen und den ganzen Tag dahingegurkt heut und, nein, war nicht gut. Ich glaub, irgendwas um die 40, ich glaube, irgendetwas gebe ich mich nicht zufrieden. Death wo? Wo ist der Death Counter? Schreib's mir im Discord, dann schreibt's mir morgen im Discord. Aber ich darf jetzt auch, wie viel werden's denn ungefähr gewesen sein? 40? 40, 50? Schreib 50 auf, das passt schon. Nein, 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 nein. Da lass ich schon irgendjemand nachzählen. Irgendjemand zählt sowieso nach, egal ob ich jetzt da 50 reintue. Ja gut, dann machen wir's beim nächsten Mal. Hilft eh nicht. Aber sie werden nicht vergessen, versprochen. Geil, Büffi, merci dir. Die Birgerin hat eine Fotzengarde gemacht mit einem miteinander durch die Spiel zum Pimmeln. Da, gönnt er von dem Birger Geld an guten Klosterfrei Melissen. War fucking lustig mit dir, bitte heuer nochmal. Pfiat di, Nadine, PS, keep the Flammenwerfer. Ich werd's ihr sagen, das hab ich leider zu spät gesehen. Mister Geilbüffi, ich werd's ihr vorlesen noch. Wahrscheinlich hört sie's eh. Wahrscheinlich hört sie's eh noch. Fabian, merci für die Mitgliedschaft. Tobi, merci für die Mitgliedschaft. Das hab ich übersehen. Servus miteinander. Meier Conny, habe die Ehre, ihr beiden Birger und Birgerinnen und Horror, das kann nur gut. Den Rest, glaub ich, hab ich gesehen. Hab ich sonst jemanden übersehen? Zingibi, Kili, merci, Geilbüffi, nochmal Marianne, du fischelst. Und so weiter. Was ist mit dem Controller? Knarmer, bester Moment des Streams, Birgerin Controller. Was? Hä? Weiß ich grad nicht, was du meinst, Max. Weiß nicht, was du meinst. So, jetzt machen wir da einmal die Sperre, weil meine Grafikkarten da am Durchdrehen ist. Aber es ist ein gutes Spiel. Also ganz ehrlich, ich glaub, dass das richtig Laune macht. Also, was heißt glaub? Dass das dauerhaft richtig Laune macht zu zweit im Koop. Ist halt ein richtig, richtiges Koop-Spiel. Also du einen Controller her. Ja, was soll ich denn aber auch machen? Du hast ja gsehn, wie die, wenn du das, und ich kann's verstehn. Ja, ich mein, das is ungefähr das Gleiche, wenn ich mich jetzt in Warzone einlog und hab en Controller in der Hand. Dann sag ich, Alter, da triff ich auch net, das is mir schon klar. Aber die großen gelben Batzen, ich versteh ja das. Es is net einfach, mit dem rechten Stick, also mit dem linken sich zu bewegen und mit dem rechten Stick die Kamera richtig zu positionieren, wenn du das nie machst. Oder net oft machst, sagen wir's so. Da is jeder lost, das is ja eh klar. Herr Spiegel, merci für die Mitgliedschaft. Neue Mitgliedschaft sogar. Lucky, merci dir. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Lucky. So, das war meine Tröte für dich. Was ihr Charakter übernommen? Achso, ja, ich hab schon wieder, wie bei der Gaming-Lebenshilfe. Ja, es is halt so. Das is halt das, da will ich halt nach dem 10. Mal will ich halt narrisch, weil ich mir denk, Alter, du jetzt einmal, schieß auf das gelbe Ding, das gibt's ja net. Weil halt für mich das so weit weg is, dass man halt, was weiß ich, nie in Deck aufischaut und sonst irgendwas. Ah, so, das is die Frage, was haben wir da schon wieder? Macht's was Schönes draus. Wenn beide einen fahren lassen und hoffen, der andere riecht's net. Sehr schön. Birgerin, komm schon, spritz mich mit dem geilen, pikanten Zeug. Birger, pff. Ja, es gibt übrigens, der Sprengi hat die Krone wieder. Aber gleichzeitig auch der Wolfpack. Jetzt gibt's einfach zwei Kinis. Bin jetzt auch von der Spätschicht daheim, hoffentlich habt's Spaß gehabt, seid's fertig geworden. Nein, nein, natürlich net. Das is ja eh klar. Ich glaub, wir haben auch noch überhaupt net weit. Wie weit sind wir? Weiß ich, kann ich eine Prozentangabe angeben, wie weit dass wir sind? Wir haben ja noch net mal bei der Hälfte. Jetzt haben wir drei Kapitel in dem Sinn. Wir haben jetzt die Websenkönigin haben wir halt jetzt zusammen da. Schmidi, ups, ein bissel spät. Hashtag Spätschicht, Hashtag Nachschau-Squad. Dann grüßt jetzt der Vergangenheitsbirger den Zukunftsschmidi. 12 bis 14 Stunden werden empfohlen. Ja, dann haben wir 20 Prozent. Das dauert ja noch ewig. Das ist ein Wahnsinn. Hab ich eine Lutz übersehen? Hast du mir schon zugehört? Ich hab die schon, heute die erste Stunde, ich hab die schon vorgelesen. Herr Lutze, merci für die Mitgliedschaft. Heute die erste Stunde Französisch und Italienisch im Schuljahr und erstmal mein Leben hinterfragt, wieso ich überhaupt noch in den Ranzlader hock, Tag für Tag. Ja, da hab ich dir gesagt, du sollst morgen einfach nicht in die Schule gehen. Das ist gescheiter. Herr Lutz, hab ich ansonsten noch irgendwas übersehen? Weiß ich nicht. Hab ich was übersehen? Scroll nochmal runter. Hab ich da eigentlich sowas wie eine Suche? Ich glaub nicht. Hab ich nicht. Hab ich irgendwas übersehen? Herr Lutz, lassen Sie es mich wissen. Wo bist denn? Sonst seh ich leider nix. Sonst seh ich leider nix. 12 Stunden zu zweit, seid's also in 6 Stunden durch. Hashtag Maths. Wahrscheinlich. 60 Prozent, was, wir haben ja jetzt 60 Prozent, das glaub ich nicht. Nach 4 Stunden doch niemals. Der Brezensalz schreibt, rentiert sich aber zum Fertigspielen, wenn nicht im Stream, zockt sie's offstream noch durch. Du, ich krieg sie schon mal wieder dazu, dass mitspielt, immer wieder mal. Und wir haben auch A Way Out noch zum Tor. Ja? Aber das heb ich mir halt auf, weil das spiel ich nur mit ihr. Es gibt sonst keine anderen Spiele, die ich mit ihr da im Stream spielen kann. Ich wüsst halt keine sichern Koop-Spiele, die auf dem qualitativen Level sind wie da. Dampfler und ich haben 10 gebraucht. Ja, aber ihr kennt's ja grob in eine Richtung schießen. Ja? Das kann halt die Frau meistens nicht. Es sind insgesamt sieben Kapitel und ich hab grad Kapitel 1 durch. Also das war Kapitel 1. Also da verzählt aber auch jeder von euch was anderes. Ich hör einfach nimmer zu. Weißt, was ich jetzt sag? Pass auf. How long to beat It Takes Two? 14 bis 15 Stunden. Und howlongtobeat.com ist da eigentlich immer sehr akkurat. Ich ordne mich da immer in der Mitte ein, wenn ich im Stream bin, vielleicht sogar ein bisschen drüber als in der Mitte, weil ich da viel laber und dann passiert wieder der Scheiß und so weiter. Es ist die Seiten halt mehr oder weniger down. Nein, ist nicht. Dann lassen wir's dabei liegen. Geil, Biffy. God save the bee, long live the Chipmunk. Ja, der Chipmunk hat aufs Maul gekriegt. Merci für den Euro. So, was haben wir da? Average 14 Stunden, Median 13 Stunden, Least 11 Stunden, Most 22 Stunden. Oh, wow. Also da die einfach mal, ja, wie du das schon geschrieben hast, zwischen 12 und 14 Stunden da das einordnen. Wie wir mir spielen. Der Black Mage schreibt: Birger, servus, du, ich lieb deinen Podcast, deine Streams und deine Videos. Ich feier die so sehr, zefix, wir brauchen mehr YouTube wie die. Ja, hätten jetzt Leute 6 Jahr Zeit gehabt, ich hab keinen gefunden. Merci dir. Geht obi wie Butter, viel Spaß weiterhin. Habe die Ehre. Der Capricorn schreibt: War schun schee, wenns des weiterspielen würdets, is echt gut gmocht, des Spiel, und ihr seid's echt unterhaltsam zu zweit. Ich sag des ganz ehrlich, heit waren mer e bissel, mir hammer beide e bissel kaputt. Sie is aa net ganz fit, aber sie dad's niemals zugeben. Sie dad's niemals zugeben. Aber aa wenn sie da is, mach ich eigentlich um 10 zeitig Schluss, weil die Frau ins Bett muss und früher aufstehen muss wie ich und mehr zum tun hat wie ich. Tini Mini schreibt: Also ich bin ja dafür, dass Birger am Anfang aa ins Mikro einebläht, habe die Ehre, übrigens Birgerin. Das leise Hallo is net Standard auf deinem Kanal. Ja, sie is aber aa net ich. Heit hat's aa net so viel Depf geben wie am Montag, das stimmt. Nichtslügner, ich hab grad mir die Lösung angeschaut auf Spieletipps. Was, was, was? YouTuber meinen ICFX, ich hab dich schon verstanden. Da siehst du auch die Kapitel. Das hab ich jetzt net. Was, es fangt's jetzt mit Kapitel von, jetzt hammer bei, vorher hat's geheißen Sim-Kapitel, mir hammer in Kapitel 1, jetzt heißt's, mir hammer das Kapitel 3 von 9, gefühlt hammer mir drei Bosse umgehaut, für mich hammer drei Kapitel hinter uns. Das macht alles keinen Sinn net. Mir is egal, wie weit dass mer san, mir spielen sowieso so lang weiter, bis dann durch is. Irgendwie, irgendwann. Wenn Birgerin nochmal zuspielt, sagen mer's so. Nächste Woche gibt's was anderes. Metal Hellsinger, da bin ich wieder allein da. Und sehr wahrscheinlich ein Bob Lost. Am Sonntag gibt's ein Video. Ein gutes altes Video. Kein Podcast, irgend so was, es kommt ein How-To. Über was, sag ich euch noch net. Das seht's dann am Sonntag. Und am Montag kommt sehr wahrscheinlich der Bob Lost. Da war was anderes geplant, das braucht aber ein bissel Vorbereitungszeit und das schaff ich bis zum Sonntag net, ohne dass ich mich aufhack's. Und da hab ich halt keinen Bock drauf, muss aa net sein. Dann kommt's halt eine Woch später, is ja wurscht. Es kommt ein How-To, How-To. So, ich bin ehrlich gesagt aa ganz schön fertig. Ich sag des, wie's is, heit schlaf ich wie ein Stor, glaub ich. Heit schlafe ich wie ein Stein. Drum wart's heit so stad. Ja, da geh ich schwer davon aus, dass man das merkt, dass mer heit ein bissel kaputt san. Quasi ein Oldschool-Format. Das allererste Format aller Formate. Das Video vom Wirtshaus Franz, nein, das kommt net. Fischbüchsenflachs, darf man aa net vergessen. Alter, geil, How-To, das taugt die Leut. Und der Bob Lost, auf den habt's aa Bock, hab ich gehört. Also laut Giga habt's grad das Kapitel 2 geschafft von Sim. Das is mir wurscht, was Giga schreibt. Es gibt Giga noch, is die eigentliche Frage, die ich stellen muss. Was für Giga, Alter? So! Jetzt hab ich keine Lust, ich sag euch, wie's is, ich hab aa keinen Bock mehr. Ich habe keinen Bock mehr jetzt. Über was kann man noch schmatzen? Am Anfang haben wir kurz einmal geschmatzt wegen dieser Zusammenarbeit. Ich nenn diese Sponsoring, is ein bissel, nennen mer's Zusammenarbeit mit so einem Energy Drink. Vielleicht schreib ich dem jetzt noch, wobei, jetzt hab ich aa keinen Bock mehr, dem schreib ich morgen. Und das werd ich ausprobieren. Sag ich euch freiweg, wie es ist. Warum nicht? Da spricht, glaub ich, nix dagegen. Oder is irgendjemand da, der wirklich sagt, na, lass das, weil's Bullshit is? Ich mein, es is ja wurscht. Ihr wisst, dass ich sehr wählerisch bin, was sowas betrifft, und ganz extrem selten mach. Aber für en Stream und nur für en Stream, weder für meine Videos, vielleicht noch für en Podcast, ja. Da is mir sowieso alles wurscht eigentlich, was Werbung angeht. Ganz ehrlich, das haben wir zu dritt beschlossen. Hau einfach rein, wenn sich wirklich jemand meldet. Wenn wirklich jemand so blöd ist, dann los geht's. Haben alle brav ein Like da lassen? Tini Mini, das weiß ich nicht. Solang das nicht Red Bull ist, passt, es ist nicht Red Bull. Es ist wirklich nicht Red Bull. Es ist aa nicht Monster, es ist aa sonst keine Marken, glaub ich, die super bekannt ist. Und es ist ein bissel was anderes. Geldgeile Wichser, richtig. Das probieren wir einfach einmal aus. Dann machen wir, Birger, wann machst wieder ein Kruzifix XXL? Nie wieder. Auf Kommando sowieso nicht. Weiß ich nicht. Das muss spontan passen, dann mach ich eins. Machen wir einen Stream mit dem Kani oder mit dem Flori und spielt's irgendein Spiel wie Farming Simulator oder Cooking Sim. Das feiern alle hier. Cooking Sim kannst du nicht zu zweit spielen und ein Farming Simulator, ich glaub, da krieg ich weder einen Kani, den sowieso nicht, und einen Flo wahrscheinlich auch nicht. Und ehrlich gesagt hab ich weder auf das eine Bock noch auf das andere. Welcher Energy Drink heißt Holy? Vegan, glutenfreier Energy Smoothie für laktosefreie Naturliebhaber. Sowas is dann aa net. Aber es is was ohne Zucker und so eine Geschichten. Und vielleicht is was. Ich werd ihm aber aa sagen, ich werd so gnadenlos ehrlich sein, das brechen wir sofort wieder ab, wenn's wirklich greislig is. Dann sag ich, na. Der einfach Brünn schreibt, also sobald du von Red Bull gesponsert wirst, dann knie ich nieder. Wieso das? Ein Versuch war's eigentlich einmal wert. Es gibt Streamer, die von Red Bull gesponsert worden sin. Und so schwar is des, um ehrlich zum sei, aa gar net ohne zum kemme. Wie i en Skateshop noch ghat hab, den ich übrigens vor einem Jahr und 4 Tagen haben wir den eröffnet. Bist du viel unterwegs bei die Vertreter und bei die einzelnen Marken, da war ich zum Beispiel, ich war bei Burton und alles, was halt so gibt, Snowboardmarke, Nitro und was weiß ich wo überall, alles die geile Hammen. Und da is aa bei DC Shoes, und damals bei DC Shoes war direkt gegenüber, also wirklich Türe links, 1 Meter gegenüber war die Türe von Red Bull. Und mit denen hab ich aa mal gesprochen. Bin ich einmal rumgegangen und gesagt, hey, habe die Ehre. Und dann hab ich gesagt, so, weißt, was ich cool finden tät, was muss ich denn tun, damit ich so einen kleinen Kühlschrank krieg und Red Bull bei mir im Skateshop vertreiben darf? Und die stellen dir das. Ich weiß nicht, warum's dann nicht dazugekommen ist, weil unser Chef das nicht so gern wollte und so. Die stellen dir den Kühlschrank hin und dann verkaufst du da deine Dings und das wird gesponsert von denen. Ich glaub nicht, dass es unfassbar schwierig war, sowas zum, ich mein, das kostet ja Red Bull aa nix. Weil, angenommen, keine Ahnung, ich weiß ja, wenn jetzt natürlich diese Holy-Typen da einen Knebelvertrag haben, wo sie sagen so is, du musst mindestens im Monat müssen die Leute über dein, du kriegst ja wahrscheinlich einen Rabattcode-Link, der wird dann Birger heißen, nehme ich an, und dann kannst du das bei denen online kaufen, wenn du willst, und wenn du meinen Namen gibst, kriegst du halt Rabatt und ich krieg ein wenig was davon. Und dann wirst du jetzt so und so viel verkaufen müssen und so, dann sag ich natürlich aa nein. Aber wenn, mein Gott, ich weiß nicht, auf was ich mich einlassen tät. Ich sag das, wie es ist, die sollen mir halt im Monat so und so viel schicken, wie ich brauch. Für mich, für den Stream, damit ich im Stream immer was zum Trinken da hab und vorm Stream und vielleicht noch ein bissel was auch off-Stream. Und diesen Rabattcode und fertig. Und je nachdem, wie das dann läuft, schauen wir halt dann einmal. Keine Ahnung. Hashtag Holy Birger. Weil, wenn's schmeckt, wenn's schmeckt, und ich sag's euch auch, wie es ist, ich werd en straight fragen, wie groß muss man werden, dass man seinen eigenen Shaker kriegt. Das sind diese Plastikflaschen, die sie halt auch alle haben, weil wer G Fuel kennt, das ist auch sowas, die haben auch lauter so Shaker-Dinger. Und in schwarz-blau mit Rauten drauf und mit dem Energy Squad. Ah, werd den fragen. Der Black Mage fragt mich, bist du ein Fußballfan? Wenn ja, was für ein Team magst? Bin kein Fußballfan mehr. Aber wenn, dann ist Bayern weiß-blau und nicht rot-blau. If you know what I mean. Fluffy Cat schreibt, Zelda Breath of the Wild 2 beziehungsweise The Legend of Zelda Tears of the Kingdom kommt wahrscheinlich endlich am 12. Mai 2023. Ganz ehrlich, das interessiert mich überhaupt nicht. Das wird genau das gleiche Spiel wie das alte. Irgendeine Open-World-Scheiße, was für mich mit Zelda nichts mehr zu tun hat. Fucking nichts mehr. Ich weiß schon, da bin ich allein und viele mögen mich da vielleicht auch nicht dafür, aber egal. Breath of the Wild war mit Abstand das schlechteste Zelda, das jemals gemacht worden ist. Das war für mich, das war ein Kinderspiel. Das war so pamperleinfach und einfach nur eine Beschäftigungsmaßnahme von vorne bis hinten. Das war einfach nur peinlich. Nur peinlich. Weil ich kann nicht verstehen, wie das so in die Luft gedingst wird. Du musst dich von Klosterfrau Melissengeist sponsern lassen. Na. Top-Tier-Game. Null. Habt's keine Ahnung von Spielen, Leute. Ihr habt's keinen. Das ist, ich kann mir gut vorstellen, die jüngere Generation nach mir, die mit dem Spiel aufwächst, da kann ich vielleicht verstehen, so, ja, okay, ist ein gutes Spiel. Aber ich bin mit etwas aufgewachsen, davon träumt ihr, Freunde der Sonne. Ihr müsst euch zuscheißen lassen mit Microtransactions. Mich tät's nicht wundern, wenn's jetzt dann für das Zelda-Spiel Dungeons dazu kaufen musst und lauter so ein Bullshit. Ich hab noch fertige Spiele gekriegt. Ich sag bloß Ocarina of Time. Da muss der Breath of the Wild leider ins Bett gehen. Und das noch wie ein kleiner Schulbub um 6 Uhr Nachmittag. 6 Uhr, halber Abend. Toni Berle schreibt, also mein Freund hat den schon mal probiert und hat gemeint, dass der greislich war. Bin gespannt, was du sagst. Ja gut, es gibt ja 5 Millionen Geschmacksrichtungen. Da werden mit Sicherheit welche dabei sein, die besser sind und die schlechter sind. Ich werd euch, ich mein, ihr kennt's mich, also ich hoffe zumindest, ich werd meine gnadenlos ehrliche Meinung sagen. Wie viele Geschmacksrichtungen gibt's noch? Keine Ahnung, 25. Da ist 100 pro einer dabei, der schmeckt. Da bin ich gespannt. Geschmäcker sind aber halt bekanntermaßen verschieden. Das muss man auch dazu sagen. Schöne Grüße an Birgerin, schönen Abend. Herr Rottalerin, ja. Frau Rottalerin, das werd ich machen. Der Birger hat schon Zelda gespielt, da manch einer in der Erbsensuppe um, ja genau, da bist du noch in der Brennsuppe im Kreis geschwommen, im Kreisverkehr. Aber da hab ich schon A Link to the Past gespielt und noch das davor auch. Ocarina of Time, ich glaab, das wirf ich mal wieder an. Tu es lieber net. Is net gut gealtert. Muss ma aa so ehrlich sei, is net gut gealtert. Aber den Zauber, den Ocarina of Time, und deswegen hängt da das Poster, das is selbst gemacht, da dort an dem Ding, das 1998, 99, wie ich's gekriegt hab, versprüht hat, hat nie wieder e Spiel geschafft. Nie wieder. Nie wieder. Und Breath of the Wild, Best Game Ever, schon gleich fünfmal nicht. Das hat null Zelda-Vibes. Null. Das is einfach ka Zelda net. Ich weiß net, was das Spiel sei möcht, e Open-World-Beschäftigungssimulator mit Kindergarten-Dungeons. Keine Ahnung. Also das war, oh Gott, das war so schlecht. Also das war so schlecht. Ich weiß net, was ich sagen soll. Wär das net mal was für die Retro-Reise? Das is schwierig mit Nintendo. Mit Nintendo is es einfach schwierig. Da müsst ich mir das ganze Glump herkaufen. Mit Super Nintendo und mit Modul und mit Capture Card und so weiter. Und dann kann ich mir relativ sicher sein, dass nix fehlt. Aber ansonsten, glaub ich, versteht Nintendo da net recht viel Spaß, glaub ich. Bier war richtig gut. Mei, mi hat immer noch ka Brauerei net angesprochen, ob s mich sponsern mag, dann jetzt nachfragen tu ich net, dann han s selber schuld. Ich hätt mich aber aa net von einer Brauerei, von einer Brauerei hätt ich mich sponsern lassen. Das war Paulaner gewesen. Aber net mit dem Bier, sondern mit dem Spezi. Ah, da is aa einmal, der Fleischi hat für mich da mal einen Kontakt aufgebaut, aber die haben sich nie gerührt, also denk ich mir, gut, dann fickt eich Red Bull, fickt eich Monster, fickt eich Rockstar, fickt eich G Fuel, fickt eich Paulaner Spezi. Selber schuld. Ich hätt jetzt auf den Gustl geschätzt. Nein, ich mag mich net von einem Bier sponsern lassen. Sag ich dir ganz ehrlich. Ihr habt's mich da herin noch nie e halbe trinken sehen. Noch nie. Macht's dann einen Sinn, dass ich mich von einer Brauerei sponsern lass? Weiß nicht, Digi, weiß nicht. Und so ein Energy Drink, wenn ich einen daheim hab, vor jedem Stream sauf mir ich irgend so einen Scheiß ein. Erstens geht's ins Geld. Sag ich dir, wie es is. Heut waren wir beim Einkaufen, hab mir vier Bulls gekauft für die nächsten vier Streams, die heb ich mir wirklich auf. Und trink halt die e Stund vorher. Ihr seht es eh manchmal noch, wenn ich noch ein bissel was drin hab, dass ich's da dann austrink, wenn der Stream schon läuft. Und wenn da kein Zucker drin is und kein so Taurinmist und so weiter und der trotzdem wach macht, also ist dann Koffein drin und so, ja, dann bitteschön. Und wenn's noch schmeckt, auch, pff, warum nicht? Und für die Streams passt es wirklich gut. In meine Videos hat's nix verloren, das werd ich ihnen auch sagen. Und für den Podcast vielleicht. Da werden wir's halt einmal ein, zwei Mal einstellen. Oder jede zweite, dritte Folge. Schauen wir halt einmal. Der Sprengi schreibt, Alkohol brauchst halt wirklich net in die Kamera halten, gelangt in deine alten Videos. Siehst das? Natürlich schmatzen wir mal drüber. Ich kann ja net daher sitzen, hallo, ich bin der Vollbier-Squad-Vorstand. Man, natürlich trink ich ein Bier. Aber das hat in einem Stream einfach nix verloren. Das hat für mich da einfach nichts verloren. Ich find's sogar, ganz im Gegenteil, da bin ich net neutral, ich find's sogar ein wenig asozial. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's ist. Find ich sogar ein wenig asozial, ein halbe Bier in einem Stream einzudimpfen. Muss einfach net sei. Find ich. Ihr nehmt es mir ja offensichtlich auch net übel, also ist eh wurscht. Und wenn euer Zuschauerschaft oder mei Zuschauerschaft, wenn man so will, davon abhängt, ob ich jetzt da ein Bier trink oder net, dann hab ich sowieso was falsch gemacht. Hey, das probieren wir einfach mal aus. Weißt du was, ich schreib dem Max morgen, was mich dazu gebracht hat, der hat mich wirklich persönlich angeschrieben, mit „Habe die Ehre“. Und dann ein persönlicher Text und so weiter, da wo ich außerles, erstens, ich glaub, der weiß wirklich, wer ich bin und was ich tue. Also was ich halt so mach, meine Streams und Videos und Zeug und Klump. Zweitens hab ich mir das einmal angeschaut. Die ganze Aufmachung von dem Zeug gefällt mir gut. Es ist quietschebunt, es ist Comic-Zeug, wie meine Sachen auch. Also meine Thumbnails und alles, mein ganzes Kanal-CI halt, das gefällt mir ganz gut. Und ich glaub, es ist eine relativ kleine Firma. Ja, das ist nicht irgendwie G Fuel oder Red Bull, da wo ich Streamer Nummer 288.000 von irgendwelchen Sponsorings bin und das keine Sau nicht interessiert im Prinzip, was ich da tue. Aber der Max macht den Eindruck, als hätt er Bock, hör ich mir mal an, was sie sagen. So. Und jetzt schmeißen wir uns ins Bett. Jetzt schmeißen wir uns ins Bett. Herr Bastion schreibt, bierfreier Stream geht aber auch nur, wenn man eh schon auf Klosterfrau Melissengeist ist. Das stimmt. Ihr wisst ja nicht, ob das nicht wirklich wahr war. Das ist übrigens auch ein Geisterkrug, der ist unbezahlbar, der ist eigentlich gar nicht da. Und da ist ein Klosterfrau Melissengeist drin. Mit einem Schuss Tonic Water. Müsst mer e neies Trendgetränk müsst mer einführen. En Tonic Frau Melissengeist. So, Kinder, Bussi aufs Nussi. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tut mir fast schon e bissel leid, dass mir heit beide e bissel fertig waren. Ich muss jetzt noch e bissel was trinken und dann flack ich mich hier, weil ich total im Arsch bin, Alter. Also es wird die Woche, dieses Wochenende wird's definitiv kein Stream spontan geben, außer mir ist wirklich ganz krass langweilig am Samstag. Aber am Sonntag kommt e Video. Wer's nicht anschaut, der fistet sei Großtante. Und dann sehen wir uns am Sonntagmittag umeinander um 1, 2 kommt das Video dann. Ich hoff, ich werd fertig, aber normal schon. Und am Montag sehen wir uns dann wahrscheinlich mit dem Boblast. Und nächsten Mittwoch mit Metal Hellsinger. Das wird gut. Da hab ich Bock. Aber jetzt muss ich mich ausruhen. Ich sag das, wie's ist. Mir tut alles weh. Ich hab körperliche Schmerzen. Es ist auch schon, ich hab ein bissel Angst schon wieder, das fühlt sich nicht mehr, ich hab so viel Kreuzweh, das fühlt sich schon wieder, so Ganzkörperweh, das fühlt sich schon wieder so ein bissel an wie Corona. Wie sich Corona angefühlt hat vor, wann hab ich das gehabt? 3, 4 Monate. Und dann hab ich mir schon gedacht, so, Alter, hau bloß ab, Alter, das kann ich jetzt grad nicht brauchen. Bitte nicht. Na gut, jetzt schleicht's euch. Leute, danke fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen, Glocken nicht vergessen. Bussi aufs Nussi, danke für die ganzen Donations. Welcome to the squad an alle neuen Mitglieder. Still welcoming the squad an alle alten Mitglieder. Und jetzt verpisst euch. Ich wünsch euch vorab schon mal ein schönes Wochenende. Derz alles, was ich nicht machen darf. Und jetzt verpisst euch. Hashtag Strapse, Hashtag Kackwichsne und Hashtag Fischbüchsenflack. Und jetzt schleicht's euch. Merci nochmal. Habe! Die ist mir wichtig. Jetzt ist die Hälfte wieder aufgewacht.